je zeggt, Sebes, kuss die Händ. Es weerd Zied mit Musik verwendt. Die spölen für eich die Sechzehner Ball. Es heert Zied Lieder aus früherer Zeit un manche horen se schon vun heit. Des Wienerlied geht sicher net verlorn. Der Patrick spölt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backel spölen mir noch den Werner Scharr. Die Quetschner klingt heit super fein, die Kontra pumpert hinten rein. Un s Gsankel klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grüßt eich, Servus, küsst die Händ. Es weerd Zied mit Musik verwendt. Die spölen für eich die Sechzehner Ball. Es heert Zied Lieder aus früherer Zeit un manche horen se schon vun heit. Des Wienerlied geht sicher net verlorn. Habe die Ehre, einen wunderschönen guten Abend bei der Pawlatschen-Ausgabe Nummer 232. So weit sind wir schon. Ich bin wieder zu Gast bei dir. Jawohl. In der Klause Klaus im wunderschönen Bad Schönau. Mit wunderbarer Aussicht, die habts ihr leider net, aber wenn ich nach rechts schau, sieh ich durch die Küchentür, durch die Balkontür außi, die Terrassentür außi. Wunderbar, ich danke, dass ich wieder Gast sein darf. Ja, bitte gern, ich freu mich. Es freut mich. Ich freu mich, auch ich heiß euch herzlichst willkommen. Schön, dass ihr da seid bei der Pawlatschen. Da aus der buckligen Welt. Ich bin draufgekommen, ich hab meinen Bart gar nicht gekämmt vorher, weil ich hab heute da harte Arbeit im Garten hinter mich gebracht. Schwerste Arbeit hat er gemacht. Und dann hab ich mich natürlich anduscht und bin jetzt draufgekommen, na gut, Frisur hab ich eh keine, ist wurscht, aber nicht einmal den Bart gekämmt. Frisur ist bei uns zweitrangig. Ja, das hast recht, da hast recht. Bitte um Nachsicht, bitte um Nachsicht. Wir sind heute beim Gspritzten, daher auch schon, wir haben heute auch schon ein Schnapserl getrunken, aber falls wir noch eins wollen, hab ich da ganz frisch, ganz frisch eine Mostviertler Speckbirn, falls wir dann noch mal ein Schnapserl wollen, aber ich glaub, die werden wir kosten, weil ja, kosten, bin gespannt drauf. Ja, das ist eigentlich eh nur, dass wir's kosten. Natürlich, selbstverständlich. Ganz klar. Ganz klar. Im Chat begrüßen wir ganz herzlich. Paul Hartmann ist da, grüß dich Gott. Servus. Von Balkonien. Die erste Pawlatschen, die ich vom Balkon aus verfolge. Uns allen einen schönen Abend. Wunderbar, bravo. Ja, wir haben uns überlegt draußen, aber das ist, wir haben gesagt, herinnen ist eigentlich angenehmer, draußen ist doch schwüler. Es ist schwül draußen und dann später wird's sicherlich feucht werden, vermute ich. Und es kommen dann einfach, es kommt Getier. Ja. Es ist Gössen und sonstige Viecher. Weil sonst Gewitter, so wie gestern haben wir Gewitter gehabt, das wäre egal, weil ich ja ein Dachl hab. Ich hab mir's nur gedacht, na, wobei es könnte laut werden beim Dach, dass man dann auch nichts hört. Ja, na ja, aber es geht, es geht. Also da müsste es ja auch, aber es ist gemütlicher herinnen, ganz schlicht und einfach. Ist so, das ist angenehm von der Temperatur her, ein Traum einfach. Ich hab mir gedacht, dass es geregnet haben muss gestern, weil auf dem Weg hinauf war immer noch die Straßen feucht. Ja, ja, nein, es hat ordentlich gschitt. Bevor wir weitergehen im Chat, sehr zum Wohle, meine Herrschaften, Prost. Zum Wohle, auf dich, auf uns zwei und natürlich auf die Pawlatschisti, gell? Prost. Liebe Grüße aus dem Mostviertel, Susanne Moser. Auch die erste von der Terrasse. Und allen einen schönen Abend. Ja, Susanne, du musst ein Schnackerl zu essen gekriegt haben, wie wir die Mostviertler Speckbirne uns da hergestellt haben. Matthias Mariacher ist da, grüß dich Gott. Ludwig Sass, heute wieder von zu Hause, jawohl, bravo Ludwig. Seid schon wieder daheim, ja. Isabelle M. Viele Grüße in die Pawlatschisti-Runde, noch einmal aus Litschau, ja. Einmal geht's noch, gell? Ja. Jawohl. Isabelle M. respektive Franz M. hat sich ja auch schon verdient gemacht als Sechzehnerbuam, wie kann man sagen? Bote? Als Bote, na fast, fast. Der Geldbote. Kann man sagen, ja. Ja, da sind wir recht dankbar. Dankeschön. Weil wir haben natürlich, es gibt ja in Litschau auf dem Festival gibt's ja so einen CD-Verkauf. Da haben wir natürlich auch motiviert unsere CDs hingebracht, aber nicht angeholt mehr. Ne? Und die Motivation am Sonntagabend war dann, wir waren eh unten, es hat aber geschüttet und der hat zugehabt. Da hat er noch zugehabt, wie wir jetzt. Und am nächsten Tag hab ich dann in der Früh niemanden erreicht und dann haben wir gedacht, ja, wir werden eine Lösung finden, weil So ist es. Und wir haben eine Lösung gefunden. Wir haben eine super Lösung gefunden. Isabella M. und Franz M. nehmen die übrig gebliebenen CDs mit, mitsamt dem Erlös vom Verkauf. So schaut's aus. Genau. Danke euch vielmals. Susanne Faber ist da, grüß dich Gott. Maggie Pemberton, Grüße in die Bablatschisterei, jawohl. Jawohl. Maggie, danke dir herzlichst auch für dein ausgiebiges, ich hab das eh in der Früh heute schon besprochen. Haben wir schon erwähnt, ja. Dein ausgiebiges und sehr hilfreiches Feedback zur Morgensendung, zu unserem Live-Podcast. Deswegen hab ich da unten drinnen stehen, neuer Podcast-Kanal, meine Herrschaften. Wer Interesse hat, diese Videos entweder live zu sehen, aber in der Früh ist ja das sehr schwer, aber wer gern das halt auch im Nachhinein sieht, wir werden ab nächster Woche, also mit nächsten Montag, ja, genau, machen wir diesen Morgen-Live-Podcast, machen wir dann auf diesem neuen Kanal, damit er quasi eigentlich den Wienerlied-Kanal da nicht stört. Eigentlich ganz simpel so gesprochen. Unser Sechzner Buam TV-Kanal hier, wie er ist, der soll hauptsächlich mit Musik oder mit musikrelevanten Themen, mit Wienerlied bestückt werden. Und der andere Kanal ist dann für die Morgenshow, für unsere Wienerlied Insights, wie man sagt. Ja, die Sechzner Buam Insights haben wir sogar gesagt. Genau, Sechzner Buam Insights heißt's ja jetzt, weil da können wir nämlich wirklich über andere Sachen auch sprechen. Das ist halt unser persönlicher Gwagelkanal sozusagen. Genau. Da geht's uns auch nicht sonderlich um die Abonnenten, sondern da einfach um den Spaß an der Freud, muss ich ehrlich sagen. Genau, weil das machen wir Montag bis Freitag und das ist für diesen Kanal einfach zu viel und zu wenig Wienerlied-Content, wenn man so will. Und daher haben wir jetzt diesen neuen Kanal, weil es da schon Schwierigkeiten gegeben hat, man muss es wirklich genau so am Anfang eingeben, sonst findet man nicht. Also genau mit dem großen B und dem großen I, dann kriegt man diesen Kanal. Aber nur am Anfang, weil sobald er abonniert ist, bekommt man ihn eh dann normal vorgeschlagen. Und sobald der Content auch drauf ist, es ist ja noch kein Content auch drauf, haben wir zuerst gerade plaudert, darum muss man es wirklich genau eingeben, dass man das findet, weil von uns so viel Inhalte auf YouTube sind, wenn man nur Sechzner Buam Insights und das nicht richtig schreibt, so wie das der Kanal heißt, also wirklich, kommt es schon, aber allerdings an Stelle, glaube ich, 150. Ja, was da kommen früher alle anderen Sachen von uns. Ja, weil irgendwelche Sechzner Buam so viel Content aufgehauen haben, ne? Also das zur Information. Also wer Interesse hat, möge diesen Kanal abonnieren. Der jetzige Kanal, Sechzner Buam TV, glaube ich, das haben wir bei der letzten Babbelatsche noch nicht gehabt. Glaube ich, die 2000. Ich glaub nicht. Oh ja, haben wir schon gehabt. Letzte Babbelatsche haben wir die 2000 schon gehabt, ja. Dann vergessen wir heute bei 2010, habe ich heute gesehen. Allerdings nicht auf der Dings, auf der Ding, also 2013 sind's aktuell, wie ich jetzt vorher geschaut hab. Also ganz leiwand, wir freuen uns wahnsinnig. Und wie gesagt, die Maggie hat da, das können wir dann nochmal kurz noch ansprechen, aber da einen guten Input gebracht, den wir auch aufgreifen wollen. Jetzt freuen wir uns noch, aus Helsinki ist der Uli Slonek mit dabei. Grüß dich Gott, servus. Servus. Werner Schöller ist am Start, grüß euch miteinander, jawohl. Peter Brachtl ist da, aus der Toskana Deutschlands, schreibt er, vom Eisenstuhl. Fritzl Statkus, unser Grandsenior. Der Grandsenior Fritzl Statkus ist dabei. Marbert, Landtalstromer Markus, quasi Mittelhessen, live dabei. Musikraum ist da, grüß dich Gott. Servus. Freue mich. Was haben wir? Die Daniela Schlegel, unsere Principessa. Principessa, muss ich mir auch sofort, so musst du sofort herzeigen. Ich wollt mir auch heben, aber ich wollt eigentlich sofort das Buch von der hergreifen. Man sieht schon, ich hab schon gelesen drinnen, nämlich eine Kurzgeschichten, das bring ich auch gleich jetzt daher. Unbedingt, unbedingt. Ich will mit erotische Geschichten für Sie und ihn, Edition Autoren für Autoren, 18 plus, steht dabei, weil eben erotische Geschichten drinnen sind. Also schon, also ordentlich erotische, also nicht harmlos, also schon ordentliche. Und es sind zwei Kurzgeschichten dabei von der Daniela Schlegel. Die hab ich natürlich schon gelesen. Da hab ich mir sofort drüber gehauen. Ich noch nicht, aber ich hab das Buch bereits gefunden. Du hast mir's ja wunderbar auf mein Betterl gelegt, nicht? Das ich hier dann beziehe ins Gästezimmer. Ins Gästezimmer gelegt, ja. Ja. Und das bekommt man meines Wissens auch auf Amazon. Man kann das irgendwie, Ich will mit dir. Ich will mit dir. Schau. Mal schauen, das. Oh ja. Ich will mit dir. Und darunter steht erotische Geschichten für Sie und ihn. Da müsste wer Interesse hat. Aber wirklich, also ich kenn jetzt nur die von der Daniela. Ich kenn's noch gar nicht, leider, jetzt, ja, klar. Es ist ja so, es ist immer ein bisschen schwierig, wenn man dann sagt, ja, da muss man ja loben, nicht? Weil es schaut ja zu und es ist ja Babbelatschisterin, nicht nur, sondern sogar unser aller Principessa. Aber auch wenn man das eigentlich jetzt aus Höflichkeit so machen würde, so erlaube ich mir doch darauf hinzuweisen, mir hat das wirklich gefallen. Also der Schreibstil hat mir wirklich gefallen. Bravo, Daniela. Ich war fast ein bissel überrascht. Ich wie soll ich sagen, ich war jetzt nicht, ich hab das jetzt nicht, es war nicht so, dass ich erwartet habe, dass er's nicht kann, aber ich war jetzt auch nicht, ich war auf nichts eingestellt, sagen wir so. Und hab dann diese Kurzgeschichten gelesen, gleich beide. Und na, hat mir gefallen. Also hat mir wirklich gefallen. Also ich freue mich schon drauf, wenn du einen Roman schreibst, weil ich glaube, aus meiner, ich bin ja kein Literat, ich bin nicht so ein Belletristikleser. Belletristik, ja, ja, ich weiß, was du meinst. Ich lese viel, aber wenig Belletristik. Aber ich kann mir vorstellen, rein vom Schreibstil und vom Aufbau dieser Kurzgeschichten, von den Informationen, die da kommen und wie das halt da alles geht, was die Charaktere einführen. Einführen ist natürlich ein guter Begriff jetzt bei dem Buch. Optimal, natürlich. Na, ja, aber, na, Welt, ich freue mich drauf, wenn du endlich einen Roman schreibst. Daniela, bravo. Und wer Interesse daran hat, unbedingt. Also froh ans Werk, nicht wahr? Auf Amazon gibt es und natürlich bei der Daniela kann man es, glaube ich, auch bestellen. Markus Volker ist da, grüß dich Gott. Der Wolfgang ist am Start, servus. Grüß. Karin Albertine Pristernig, jawohl. Ich muss einen Schluck nehmen. Nimm einen Schluck. Die bucklige Welt hat halt gestern geweint, weil wir wieder heimfahren mussten. Ja, das stimmt natürlich, Daniela Schlegel. Dennoch haben wir einander kurz treffen können. Das hat mich sehr gefreut. Ja. Ja. Die Hette ist da. KTM Junkie, habe die Ehre. Grüß dich. Servus. Danke für die Blumen, sagt die Daniela. Aber ich meine das wirklich sehr ernst. Also das wäre, sonst hätte ich das jetzt irgendwie weniger erwähnt oder sonst irgendwie, aber es ist wirklich, na, war leiwand, war leiwand geschrieben. Die anderen Kurzgeschichten, da war ich noch nicht. Also ich hab jetzt wirklich gesagt, ich suche mir jetzt die zwei aus von der Daniela. Ja, gut, ich hab's erst heute bekommen, ja. Gerade vorher. Na, das ist ja, na wirklich, also wird doch eine Gute-Nacht-Lektüre werden bei mir. Ja, weiß nicht, schauen wir mal, trinken wir mal was, ne? Schauen wir mal, ob du noch was lesen kannst, bis schlafen gehst. Zum Wohle. Wahrscheinlich nicht. Sehr zum Wohl. Und werden wir gleich was anreißen. Werden wir gleich was anreißen. Gibt's auch ein erotisches Wingerl. Ich werde mich trotzdem etwas moderieren heute, weil wir haben morgen eine Probe auch noch nach unserer Morgenshow und die Ja, die haben wir immer. Nein, nein, die haben wir schon einmal nicht gehabt, nämlich weil wir nicht fähig waren. Muss man ganz ehrlich sagen. Nicht von uns sprechen, nicht von uns sprechen. Ich war immer fähig. Vielleicht nicht willig, aber fähig war ich. Erotische Wienerlieder haben wir keine, es gab natürlich viel. Der Stefan Parilla hat ja sogar eine CD rausgebracht damals, nicht? Hur und Moll. Wobei ein ganz ein harmloses hätte ich eigentlich. Ja. Eine Kurzversion. Eines der ersten Lieder, die ich von meinem Großvater, respektive vom Nagelkarle gelernt habe. Wobei, es ist eigentlich harmlos. Also, es ist aber auch nicht erotisch. Es ist nicht wirklich erotisch, es ist eigentlich derb fast. Es ist derb. Aber bitteschön, das passt zum Thema. Passt aber, ja. Tor und Dudeltour. Dudel. Unsere alte Rupfendudel frisst auf die Nacht an Weizennudel, legt sie auf die Ofenbank und sagt, sie ist von Nudeln krank. Dirndl, brauchst nicht krank sein, schmier das Loch mit Branntwein, schmier das Loch mit Pfefferkern, es wird schon wieder besser werden. Wann der dann nicht besser wird, wird das Loch mit Saffe gschmiert. Do wirst schauen, wie die Nudeln rollen, weil's beim Leckerl auße wollen. Dirndl, brauchst nicht krank sein, schmier das Loch mit Branntwein, schmier das Loch mit Pfefferkern, es wird schon wieder besser werden. Wenn du das als Sechsjähriger natürlich dann der Frau Mama daheim vorsingst, die Frau Mama war nicht begeistert. Der Opa hat sich angehauen, ne? Das ist Und von wem haben wir's gelernt? Keine Ahnung. Nagelkarl. Von Karl Nagel. Professor Karl Nagel, ja. Legende. Der Nagelkarl, mit dessen Enkel ich in die Volksschule gegangen bin. Ja. Ja. Genau. Ja, das ist wirklich gigantisch. Und der Klaus, da muss ich nachhaken, hat ihm immer das Pausenbrotwecker gefressen. Im Nagelbäder, ja. Der Nagelbäder, weil der hätte eigentlich essen sollen, weil der war so ein schlechter Esser, so eine Wachstumsstörung gehabt damals. Und ja. Hat er so viel mit. Aber er hat sich trotzdem entwickelt im Laufe der Jahre dann noch. Ja. Also. Ja, und ich hab ihm das immer weggekabert, weil ich halt immer gierig war. Es war halt so. Und er war froh, dass es weg war, weil wahrscheinlich, wahrscheinlich. Nicht immer, glaube ich, nicht immer. Durchaus manchmal. Ich glaube, manchmal war ich schon traurig auch, dass ich ihm das weggekabert habe. Aber weißt eh, wie es ist, weißt eh. Daniela sagt, jetzt bin ich glatt um 2 Zentimeter gewachsen. Jetzt kommen noch zwei Kurzgeschichten, die veröffentlicht werden, aber eine Idee für einen Roman gibt es. Bravo. Du, super. Und einmal hast du ja gesagt, du hast eine Kurzgeschichte oder irgendwas drauf, wo ja quasi die Sechzehnerbuam vorkommen oder der Taschler. Irgendwas hast du mir mal gesagt. ist es dann eine dieser nächsten Kurzgeschichten, wo mir verewigt sind in einer erotischen Geschichte, wir zwei. Das ist natürlich, wer hat denn das? Wer hat denn das? Nicht einmal Rammstein. Na. Keiner hat das. Wir schon. Wir schon. Wir freuen uns drauf. Rudi Korbes ist da. Geht das Tritschi-Wutscherl? Nein, das kann ich nicht. Das kenn ich nicht einmal, das Tritschi-Wutscherl. Rudi Korbes. Kennst du das Tritschi-Wutscherl? Nein, der Rudi, das sagt mir auch nichts. Aber was auch quasi auch mehr oder weniger, was wir halt kennen, weil die Glasscherbntanz kennen wir schon. Eigentlich schon, ja. Ich mein, das ist halt ein Rotlicht-Milieu-Lied. Hat jetzt auch mit der Erotik, mit Erotik eigentlich nichts zu tun, aber halt, in dem Sinn, ja. Aber was soll man machen, ne? Aber das können wir jetzt auch noch anreißen. Von den Alten halt, von den Alten. Auch Dudeltour. Nein, Gustav, gell? Das ist in G, oder? Dora. Na, Dudeltour. Oder in F, oder? Nein, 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 in F. Dora, bist du sicher? Dann ist in Dora. Ich bin gespannt, ob das nicht zu tief wird. Nein, nein, ist in F. Da drunn beim Rotzenstadl, da wohnt a saubers Madl, sitzt den ganzen Tag nur zwischen Fensterladeln. Und die noblen Herren, die kommen aus der Stadt und schauen, was sie dort zum Verklopfen hat. Und der Wasserscheini von der Jägerzell, der lässt Resser durschten und geht lieber köln. Reißt er an Gurgel auf, den er was er rufen kann, dreht er ihm an falschen Goden an. Auf der Gossen der Madl poschen, schöne Frauen s Geld verhauen. Wenn man se wegnimmt, a bissl auf die Gurgel springt, reißen s d Fieß und schreien: Juchhe! Da drunn beim Würstelbroder, bei der Geisterbahn, ja, da suchen se jetzt an Tod, dass man se fürchten kann. Na ja, ich hab a Schwiegermutter und die hat eh nix zu tun. Und die war für die Hocken wie geboren. Und mein Haberer, der hat kein Silbergolden, nur an Haufen Kinder und an Pinkel Schulden. Der greift kei Arbeit an, na, da is er viel zu schwach. Ja, aber saufen tut er wie a Loch. Auf der Gossen der Madl poschen, schöne Frauen s Geld verhauen. Wenn man se wegnimmt, a bissl auf die Gurgel springt, reißen s d Fieß und schreien: Juchhe! Der gstutzte Fleckerlferdl hat zwei Resserrenner, die von jedem Kupfer ihm s Gerstl brennen. Wenn er mal schießt, das weiß a jeder gewiss, dass a Bozen vorpackt im Gfrieß. Auf der Gossen Madl poschen, schöne Frauen s Geld verhauen. Wenn man se wegnimmt, a bissl auf die Gurgel springt, reißen s d Fieß und schreien: Juchhe! Auf der Gossen der Madl poschen, schöne Frauen s Geld verhauen. Wenn man se wegnimmt, a bissl auf die Gurgel springt, reißen s d Fieß und schreien: Juchhe! Der alte Glasscherbentanz. Glasscherbentanz. Ist ja nicht unbedingt ein erotisches Lied, aber ja. Ja, der Wolfgang, das Derbere. Der Wolfgang ist natürlich schon voll in der pragmatischen Welt daheim. Für Erotik ist viel zu heiß. Das ist eine typische wienerische Aussage. Ja, das ist wirklich, ja. Das ist die Weihnachtsgeschichte, die ich in der 200. Sendung vorgelesen habe. Ah ja, das war das. Das war das, ja. Mit den Engeln, gell? Die Engeln auf Urlaub. Genau. Ich darf das nicht machen, das so laut, die Gitarre geht gleich mit. Ja. Ja. Ja, geht schön, geht schön. Weiß nicht, ob man es über das Mikro hört, aber ja. Aber auf jeden Fall, ja. Ja, schreibt die Daniele, ja, die Geschichte basiert auf: Die Engerl fahren auf Urlaub nach Wien, ja, richtig. Genau, genau. Das können wir ja auch mal spielen wieder. Ja, haben wir eh schon oft gespielt, oder? Das ist eh schon oft gespielt, das sind ein paar Watschen. Die Engerl haben wir oft gespielt. Oh ja, stimmt. Die Engerl haben wir oft gespielt, ja. Sag mal, was hätte man noch? Erotiklieder, Erotik oder Ein Liebeslied passt natürlich zur Erotik auch natürlich dazu. Schau, schau. Nicht? Das ist ein richtig erotisches Lied eigentlich. Ja, ja, das können wir machen. Von mir, von mir. Also der Text von der Monika Kury, ja. Da hab ich gesagt, Monika, der Text ist leiwand. Apropos Text, der Text ist leiwand. Pass auf, die Daniela Schlögl ist eh unterfordert ein bissel. Das war doch eine Idee, Daniela, versuch dich doch einmal im Liedtext schreiben. Das war der erotische Wienerlieder. Wienerlieder, ja. Also jetzt da ruhig, also ruhig, das kann man, aber da schau mal, ob du zwei, drei Texte zusammenbringst, wo du sagst, ja, das ist schon. Weißt du, Liedertext ist halt wieder was ganz was anderes. Ja, ja. Aber, und schick mir die. Ja. Und dann, wenn's leiwand ist, wenn's passt. Und der, wo ihm nix einfällt, den gibt er mir dann. Ja, und ich mach einen Hit draus. Ja, du machst einen Hit, ich schreib die guten Songs und du machst die Hits, nicht? Ist ja wurscht, Hauptsache ein Gerschel kommt um. Nein, aber Schmäh ohne, das war doch eine Idee. Das wäre doch eine Challenge für dieses Jahr. Absolut, ja. Jetzt, ich sag einmal, wenn du Lust hast, du musst nicht, Daniela, du musst nicht, aber als Principessa der Pawlatschisterei erwartet man sich's eigentlich schon von dir. Aber ja, und das war doch eine Idee. Ja, absolut. Versuch dich mal drin. Man muss ja dann, man muss in dem auch erst einfinden und wachsen, weil, wie gesagt, Liedtext wieder ganz anders. Aber mach doch, also kann ruhig schon, also nicht jugendfreie Wienerliedtexte sein, die man dann, oder wo wir halt schauen, was halt passt zum Vertonen. Und wenn's gut rennt, dann schauen wir, dass wir da gleich ein ordentliches Programm zusammenbringen. Nicht? Ich mein, oder? Mit neuen erotischen Wienerliedern. Ja, genau. Nicht jugendfrei. Nämlich wirklich erotische Sachen. Nicht derb nur, sondern wirklich auch schöne, erotisch, erotisch einfach. Ja. Aber ab 18. Ab 18, ja. Ja. Erotische Texte, aber keine Spittelberglieder, sagt der Wolfgang. Ja? Liedertext ist die Abteilung von Max. Daniela Schlögl muss dich zusammenreißen. Halt. Ich muss einen Schluck nehmen. Schau, der Roland Speer, liebste Grüße an die Buam und an euch alle aus dem heißen, schönen Bad Hofgastein. Bravo, Roland Speer. Beste Grüße retour. Unser Eben noch der liebe, noch in Litschau gewesen und heute schon in der Hocken quasi in Bad Hofgastein. Ja. Also, ein braver Mensch, ein braver Mensch. Da haben wir uns ja dann am Sonntag aufgrund dieses Regenwetters dann herrlich mit Roland und seiner Natascha, mein Munkelein war noch dabei und da haben wir uns noch herrlich im Wirtshaus noch was gegönnt. In Königsleiten haben wir wirklich wunderbar, wunderbar noch gegessen. Es war wirklich ausgezeichnet, muss man sagen, ja. War wirklich gut. Erotische 16er Buam, neue CD, ja, na, zumindest ein Projekt war das, ja, ne? Ja. Das war schon interessant. Ich denk mir schon. Also, mir tät's einen Spaß machen, sicher. Ich glaub auch. Absolut, absolut. Man muss probieren. Ja. Man muss einfach probieren. Aber es ist immer so, weil man oft zum Beispiel so geredet hat mit Textern, nicht? Und man sagt, ich schick dir einen Text. Nicht? Ich denk mir immer, was, ein Text, ein Text ist nicht viel. Also ich weiß zum Beispiel, die Monika Kury, die hat mir so ein Packel Texte geschickt. Und von diesen Texten, es werden gewesen sein, ich sag jetzt einmal 30, von denen sind halt dann nur keine 10 oder 10 wurden. 10 wurden, ja, ja, genau. Also das ist schon so, dass man sagt, das muss schon dann passen. Einfach einen Text vertonen. Es muss ja gut, es muss für alle Beteiligten gut sein und man sagt, ja, das geht. Nicht? Ja, ist so. Und das war ja zum Gerd Blabal, nicht, wo wir ja das Meidlinger Ale und die Meine Bana, die Meine Bana und der Brokkoli. Weil da hat er mir eigentlich, und der hat mir einige mehr Texte geschickt und ich hab gesagt, weißt, mich muss fesseln. Für mich muss passen. Da hat er mir geschickt den Brokkoli und ich hab gesagt, nein, da mach ich nichts draus. Nein, es berührt mich nicht. Dieser Text mach ich nicht. Weil das Meidlinger Ale ist leiwand. Und dann hab ich ihm die Bana auch noch gemacht und dann hab ich irgendwie diese Jazz-Idee gehabt mit die Brokkoli und gesagt, das ist auch schon wieder lustig. Ne? Also, es ist in der Realität, ich hab's gern, wenn ich was zum Aussuchen hab, ja, und dann was draus mach. So muss ich echt sagen. Und da kommt auch das Beste raus. Jawohl, der Allman Staff ist auch dabei. Jawohl, die Daniela meint eh, erotischer Text über den Schweißbart-Taschler. Du siehst es, Daniela, es rennt schon, es rennt schon, es kommt schon, es läuft, es läuft, das schon wieder, das geht schon in meine Richtung. Ja. Du kannst zum Beispiel, du kannst hergehen, kannst sagen, die Erotik des Essens zum Beispiel, ja, großartig. Ja, ja, das ist, Aber du kannst zum Beispiel hergehen, es ist halt so, du musst bei einem Liedtext, du musst ja eine Pointe ausarbeiten. Ja? Also eine Pointe heißt jetzt nicht nur zum Lachen, sondern was sozusagen eine Auflösung ist, was aus dem Lied jetzt was macht. Und du kannst zum Beispiel hergehen, kannst sagen, ich nehm ein Lied, was mir jetzt so taugt, und quasi, und schreibe jetzt einen neuen Text für dieses Lied. Aber ich weiß natürlich nicht, welches Lied das ist. Aber damit bist du in einem Versmaß drinnen für ein Lied zum Beispiel. Und mit dem kann man dann was machen. Also es wäre eine Idee, vielleicht hast du Lust, Daniela. Die Heti haut sich heute eine, ganz gemütlich, einen kühlen Bianco del Merlot vom Angelo Deller aus Losone, aus dem Losone, steht, aus dem sonnigen Ticino. Erotik für den Gaumen. Ja, ja, ja. Ich mein, so wie ich sie vorgelesen hab, war's definitiv keine Erotik für Blanco del Merlot, ein weißgepresster Merlot, eindeutig, ja. Ein weißgepresster, was? Den lass dir gut schmecken. Lass dir gut schmecken. Sehr zum Wohle, meine Liebe. Lass dir gut schmecken, jawohl. Ja. Gutes Essen für ältere Leute ist Erotik für den Gaumen, ja, stimmt eh. Maggie wieder nicht dabei, oder hab ich's überlesen? Nein, die Maggie ist schon da. Ja. Maggie hab ich schon gesehen. Ja. So, und jetzt kommen wir zum Liebeslied, quasi Versuch von der Monika Kuri und mir. Schau, schau, kne Frau. Liebe kne Frau, schau, schau, Sie werden ja immer schöner und schöner. Liebe kne Frau, ich kann nur sagen, boah, ich kennt mit Ihre ganze gwöhnen. Ihr Gang ist federleicht wie bei einer Gazelle. Die Haar, die glänzen schöner als die edelsten Felle. Sie wirken so gefährlich als wie ein Panther, aber noch um einiges rasanter. Liebe kne Frau, schau, schau, Sie werden ja immer schöner und schöner. Liebe kne Frau, ich kann nur sagen, boah, ich kennt mit Ihre ganze gwöhnen. Sie sind so wie ein Schmetterling, so farbig und leicht. Ihre Augenfarb ist selbst von Katzen unerreicht. Kein Löwin ist so stark, kein Pfau so schön wie Sie. Nur eins zwingt mich leider in die Knie. Ich hab a Viecherallergie. Hatschi! Jawohl, der Versuch eines Liebesliedes. Wunderschönen guten Abend aus Kos, Chantal Schwarzbauer. Jawohl. Servus. Jawohl. Grüß dich. Jawohl, Urlaub ist sehr fein, Wein noch feiner. Ja, das können wir sogar direkt miterleben. Die Chantal hat mitsamt einen Extremschaukler. Jetzt muss ich suchen, wo ich hab. Wo da ist. Hat uns auch schon ein Foto geschickt. Schau. Ja. Schau, da sitzen sie beisammen und stoßen an auf die Pawlatschisterei. Und das natürlich, da können wir nur sagen, Dankeschön dafür und herzlichen Dank. Da trinkt man natürlich, da trinkt man mit. Da trinkt man mit. Prost auf euch. Zum Wohle. Schönen Urlaub. Bitte gut erholen, weil, weißt du, Chantal, die Hackn wird weitergehen. Sie wird nicht abreißen, ja? Definitiv nicht. Ja. So ist es. Die wird weitergehen. Christoph Acker ist auch dabei, unser Ackerl. Grüß dich Gott. Schau Musikraum sagt, da hab ich wohl was verpasst, kenn das Lied noch gar nicht. Ja, das haben wir wirklich tatsächlich noch nicht oft gespielt. Nicht oft gespielt eigentlich, ja, interessant. Sehr selten, warum sehr selten gespielt, ja, ja. Schau, Taublume. Hi, cool. Jawohl, Taublume. Das ist ja Weltklasse. Grüß dich. Gleich mal, aber es klingt nach Jugendsprech. Du musst eine junge Persönlichkeit sein, weil hi, cool, das klingt für mich nach Jugend. Natürlich. Weltklasse, bravo, Taublume. Super Name auch. Ja, gefällt mir. Taublume. Taublume, ja. Ja, gut. Gefällt mir. Freut mich voll, dass du dabei bist. Neuer Kanal, fünfter Abonnent. Schau, der Landtalstromer Markus. Weltklasse, danke schön. All My Stuff sagt, habe ein KI-Programm entdeckt, mit dem man Lieder generieren kann. Wienerlied kann der nicht, also brauchts keine Angst haben um euren Job. Ja. Haben wir schon des Öfteren gesprochen darüber auch. Da brauchen wir wirklich keine Angst, dass das mit diesem Tempoverzögerer und das ist immer anders interpretiert, je nachdem, und die Stimmen sind, ja, der Dialekt. Der Dialekt dazu. Das geht nicht, ja. Wir haben keine Angst. Wir haben keine Angst. Überhaupt nicht. Außerdem, ich kenne keine KI, die tschechern kann. Das kommt dazu. Und ich meine, was brauchst du einen heirigen Musiker, der nichts trinkt? Und essen tut's auch nicht, also ja, gar nichts. Gar nichts. Schmeißen. Ja. Kannst schmeißen. Thema Liebe, gehen wir weiter. Na, muss man die blaue Tinten. Ja, unbedingt. Ein reines Produkt aus meiner Feder. Und für mich eines der großartigsten Lieder, oft verkannt von uns beiden auch gewesen, über die Jahre, weil das schon sehr alter Text ist eigentlich von dir. Und ein Frühwerk fast, kann man jetzt schon sagen, im Laufe der Jahrzehnte, was wir sind. Aber die Nummer ist wirklich großartig. Also mir gefällt die wirklich. Klaus, da ist dir etwas gelungen damit, ja. Das freut mich voll. Warte, ich muss noch ein Bild umladen, ne? Also ich wusste am Anfang mit der Nummer gar nicht viel zum Anfangen beim Spielen, weil es ja eigentlich nicht wienerisch ist. Gar nicht eigentlich, von der Art her. Nein, es ist mehr jazzige Nummer eigentlich. Jazzige Nummer, Standard, nein, es ist ein Schlager, nein, auch nicht, es ist ein Chanson. Das ist ein echtes Chanson eigentlich. Chanson. Für mich. Ja, ein wienerisches Chanson. Ein Chanson im wienerischen Gewand. Das ist so ein Paradebeispiel. So wienerisch ist es, aber kein Wienerlied. Es stimmt. Es ist wienerisch, ja, nicht? Ein Wiener Gedicht, aber musikalisch nichts Wienerisches. Nein. Bei der Interpretation wird's dann allein durch die Instrumente natürlich. Ja, das natürlich. Dann fällt's unter neues Wienerlied eigentlich. Ja. Eigentlich ja. Aber es ist tatsächlich so, das habe ich ja geschrieben, ein wirkliches Gedicht. Das habe ich damals, schon wirklich lang her. Lang her, ja. Da habe ich mich verschaut in eine hübsche Dame und habe ihr dann ein Gedicht geschrieben. Und habe einen mörderischen Korb kassiert, wie so oft, nicht? Passiert, ja. Ja. Und dann, passiert auch heute noch, kann man nichts machen. Nein, heute passiert's mir nicht. Weil, ja, nicht, aber mir manchmal. Na, dir natürlich, ja, das kommt vor. Aber wer keine Körbe sammelt, wird halt auch nicht punkten. Nicht? Ja, genau so muss man halt. Aber ich hab dann zum Beispiel, ich hab dann mich wieder, nicht, da verliebt in ein hübsches Ding und hab mir gedacht, leiwand, ich hab eh noch das Gedicht, die andere wird's eh nicht wollen. Und hab dieses Gedicht wieder angebracht, als Liebesgedicht, und es wurde halt eh goutiert und man gesagt, das war lieb. Aber mehr schon. Und dann hab ich mir gedacht, weißt was, ich nehm das Gedicht her und schreib eine Melodie dazu, dann verdiene ich vielleicht sogar Geld damit. Nicht? Das war mein Plan. Ein weiser Entschluss. Das war mein Plan. Und das ist rausgekommen, ja. Die blaue Tinten, die blaue Tinten ist das. Wann ich kennt, tät ich fliehe und tät dich trotzdem niemals kriehe. Wann ich falle da recht tief, so schreib ich dir halt an Brief. So kommt dann, mei Lieb, so kommt dann, mei Lieb, zu dir. So kommt dann, mei Lieb, zu dir, als blaue Tinten auf Papier. Wann ich Geld hätt ohne End, für die war ich niemand, den man kennt. Mein Schmäh, der is für die viel zu tief. Na ja, drum schreib ich dir halt an Brief. So kommt dann, mei Lieb, so kommt dann, mei Lieb, zu dir. So kommt dann, mei Lieb, zu dir, als blaue Tinten auf Papier. So schreiben sie. Wann i wisset, was du fühlst und i net merk, dass du mi wühlst, hab i mein Mut vergraben ganz tief. So schreibest du mir halt en Brief. So kommt dann dein Lieb, so kommt dann dein Lieb zu mir. So kommt dann dein Lieb zu mir. Als blaue Tinten auf Papier, auf Papier. Bis i dich spür. Jawohl. Gratuliere dir zu dieser Nummer, wirklich. Also, i dank dir schön. I dank dir schön. Ganz, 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 ganz groß. Leute, ich glaub, euch hat's auch gefallen. Es fahren die Achteln einer. Die roten Achteln fahren einer, das taugt mir natürlich schon wieder gewaltig. Und ich muss jetzt schon wieder zurück, weil so viel einschreiben. Das ist für einen, ja, großartig von euch. Schau, der Wolfgang. Das war das, genau. Apropos Erotik. Hab ich dem Patrick ein Pin-up für den Klaus geschickt. Wolfgang, danke. Und der Patrick hat's mir gleich weitergeschickt. Und jetzt einmal nur, dass ihr seht, um was geht. Der Walter, muss ich echt sagen, der Walter sag ich schon, der Wolfgang, Wolfgang, ja, hat an mich gedacht, was wirkliche Erotik für unsereins halt betrifft jetzt, also für mich, und hat mir ein Pin-up-Foto geschickt, schau her. Jawohl. Leiwand, einfach leiwand, Wolfgang. Ja. Wirklich super. Nein, wirklich leiwand, wirklich leiwand. Aber große Freude damit. Bitte Erotik, aber ja, also mir macht's einen Spaß. Mir macht's einen Spaß, sowas mir anzuschauen. Macht mir mehr Spaß, wenn ich's natürlich fahren könnt, nicht? Sowas, aber ja. Aber ich hab auch mit sowas, generell mit Werkzeug einen Spaß, also Maschinen, also das ist ja schon, eh, aber was hat auch eine gewisse Erotik, ja. Ja, aber mit der Flex herumspielen ist halt. Aber auch, also als Bild nämlich, ne? Also Industrie zum Beispiel auch, nicht? So Industriegebäude und so. Das hat auch eine eigene Erotik vielleicht sogar. Das hab ich noch gar nicht bedacht. Jetzt fällt mir das grad ein. Erotik hat's keine, aber ist leiwand. Du, schenk mir was ein, das hat mehr Erotik. Zum Wohle. Das hat mehr Erotik. Isabella M. sagt, Erotik pur in Litschau. Eine Hornisse umschwirrt uns am Balkon. Isabella putzt die Schwammerl, Beute vom Freitag, und ich hol den Wein. Ja, das ist Erotik. Das ist natürlich, ja, das ist natürlich, genau so gehört's. Genau so gehört's. Der Ackerl meint, Blaue Tinten wird viel zu wenig gespielt. Ja. Ja, spiel ich gern. Da haben wir's gleich gespielt heute in der Pawlatschen, ne? Da. Spiel ein Lied für Frauen mit Herz. Blaue Tinten, ja, ja, na, mittlerweile gangert das, ja, stimmt natürlich. Ja, das stimmt. Die Achtel von einer, ich danke euch vielmals, leiwand, sehr leiwand. Wenn wir schon dabei sind, ich lese Kirschen, ne, das ist eh klar, das müssen wir jetzt auch noch tun. Das gehört unbedingt. Schau, Taublume. Taublume, eure Sprache ist echt schön. Taublume, ich danke dir herzlichst. Dankeschön. Wenn du sagst, eure Sprache, wo bist denn leicht her? Das tät uns jetzt interessieren. Wo ist Taublume her? Wo? Bitte gib dich genauer zu erkennen, ja, bitte darum. Und das gefällt mir. Ja. Und Wolfi Christbaum, der Ackerl, ja. Spaß ist die Hauptsache. Na, Wolfgang, das ist kein Spaß, das ist ernst. Der Bagger, das taugt mir. Das ist ernst. Weltklasse, ne, war Riesenfreud. Tolles Pin-up, sagt die, hätte ich auch. Zum Anbaggern, bravo, Latterstromer Markus. Ja. Jawohl, jawohl, das ist natürlich, das ist natürlich, ja. Das ist, da wird der kleine nochmal zum Anbaggern. So schön, ich muss das noch kleiner kriegen. Wobei das Unbottling ja dann auch ganz eine andere Bedeutung bekommt. Das stimmt eigentlich. Gleich fällt uns selber noch ein Text ein für eine neue Nummer. Kommt schon. Wenn wir noch weiterreden mit euch da so gemeinsam. Zum Anbaggern. Na, ist das Welt? Ist das Welt? Zum Anbaggern. Bravo, Landtalstromer. Eine mächtige Schaufel, sagt der Ackerl. Patrick, du bringst mich auf eine Idee. Werde mit meiner Kamera vielleicht. Oi, oi. Was, wer schreibt, der Ackerl oder was hat er? Na, der Wolfgang, der Wolfgang hat geschrieben. Michael Unger ist auch dabei. Grüß dich Gott, Michael Unger. Wir warten und wir hoffen, dass die Taublume oder der Taublume, ich hab jetzt aus irgendeinem Grund, hab ich das jetzt weiblich eigentlich assoziiert, gell? Taublume, es klingt für mich eher weiblich, aber es kann ein Mann auch sein. Kann ein Mann sein, ja. Wissen wir nicht. Wissen wir nicht. Das wissen wir nicht. Das werden wir hoffentlich erfahren. Es sei denn, da Blume ist noch da. Kommt schon, der Text kommt schon. Ich bin aus Deutschland, aber meine Muttersprache ist Kurdisch. Freut mich, euch kennenzulernen. Herzliche liebe Grüße. Ganz liebe Grüße bitte retour. Ich hab das da noch. Ah, jetzt hab ich's auch. Ja. Das geht bei mir manchmal schneller, interessanterweise, ja. Ja, aber das ist auch natürlich klar, was der Muttersprach. Ja, klar. Und ich mein, ja, Kurdisch ist natürlich, gut, da bin ich zu wenig Fachmann, aber das ist natürlich schon wieder eine ganz andere Sprache. Und dann bist du mit Deutschland aufgewachsen, mit der deutschen Sprache. Und dann hörst du uns, das ist Härte. Und uns das Wienerische dann dazu, ja. Das ist Härte. Wobei das Wienerische fast melodiöser ist, zum Teil in der Musik. Von der Sprache, als das Deutsche, ja, als das Deutsche ist, das stimmt. Und pass auf. Es ist weicher und runder und irgendwie, ja. Ja. Aber der Landalstromer Markus hat jetzt das Richtige gemacht und hat Taublume Achtel reingehauen. Und die Susanne Moser gleich mit. Und Taublume, das muss man so sagen, das ist bei uns in der Pawlatschisterie. Das ist also quasi, das sind unsere Pawlatschisti, die was da posten. Ja. Das wird bei uns jemand herzlichst willkommen geheißen mit einer Orgie an rote Achteln. Und das geschieht auch jetzt für dich. Eindeutig. Also wer noch nicht gemacht hat, Susanne Moser und Landalstromer Markus sind mit gutem Beispiel voran, der Fritzl Status hat auch schon eine. Der Ackerl auch schon. Also heißt unsere Taublume, herzlich willkommen in der Runde da bei uns. Das freut uns nicht nur dich, dass du uns kennengelernt hast da jetzt, sondern wir freuen uns. Großartig. Jawohl. Muss ich kurz einen Schluck nehmen? Taublume sagen sie, aber die Seele hat kein Geschlecht. Ja, eh. Ja, das stimmt. Die Seele nicht, aber wir da schon. Ne? Zum Wohle. Aber ist ja wurscht. Wir freuen uns sehr auf Taublume. Taublume, sehr zum Wohle. Sehr zum Wohle. Schön, herzlich willkommen. Ah, gut. Schau, da fahren schon die Achteln rein. Da fahren schon die Achteln rein. Ja, und jetzt natürlich ganz klar, weil man gesagt, bei der Erotik oder beim Liebeslied natürlich, Karl Hodener. Eines der schönsten Liebeslieder im Deutschsprachigen, was für uns beide eigentlich spricht, sagen wir immer. Das ist so das. Ich weiß gar nicht, wo ich bin. Machst du rein? Da geh ich her, glaub ich, gell? Ja. Du, wo muss ich die Finger hin tun? Da, glaub ich, gell? Ich ließert Kirschen für di wachsen, ohne Kern. Wann mi der Himmel kehret, kriegest jeden Stern. Wann ich die Sonn dagegen tät, ich möcht sie holen. Und wann's für di is, hätt ich schon das Frühjahr gestohlen. Der Wald für di, der müsst lauter Christbaum sein. Wann du wo außischaust, is allerweil nur mein. Und die Gebärser, die ich leg unter dein Schritt. Und wann ich helf Gott sag, am liebsten mit einem Lied. So denk über di, aber du denkst net an mi. Und mir tat's doch so gut, von dir ein liebes Wort, von dir einmal eine Hand und net allweil nur eine kalte Wand. Jetzt dreh di einmal um und sag zu mir: Na komm. Ja, so denk über di, aber du denkst net an mi. Und mir tat's doch so gut, von dir ein liebes Wort, von dir einmal eine Hand und net allweil nur eine kalte Wand. Jetzt dreh di einmal um und sag zu mir: Na komm. Ich ließert Kirschen für di wachsen ohne Kern. Wann me daheeme gheert, kriegest jeden Stern. Wann i di sunn dageenge dät, i mecht sie holen. Wann's für di is, hätt i schun das Frühjohr gstohlen. Der Wald für di, der miasst aus lauter Christbaam sei. Wann du ausschaust, is alleweil nur mei. Und die Gebärser, die liegen unter deim Schritt. Und wann i Helfgott sag, am liebsten mit einem Lied. Jawohl. Bravo, Walter Bissecker und Karl Hollenauer. Großartiges zwei. Ein wirklich leibendes Stück, ja, muss man echt so sagen. Ja. Absolut. Was haben wir da? Wo sind wir? Wo sind wir jetzt da? Absolut spitze. Jawohl. Habibi, ich mein, der Christoph Acker, Habibi. Habibi kennt man auch spielen, ja. Schmattis net vergessen, sagt der Wolfgang, ja. Da muss man sich sofort, danke der Wolfgang, da muss ich sofort eingrätschen. Warte mal, das muss ich da andran, dass ich was siech. Da müssen wir sofort eingrätschen. Meine Herrschaften, bitte vergesst's mir net aufs Geld für die Musi. Bitte, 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 haut's was eini, der virtuelle Hut geht rum, wo um an Schmattis für die Musik gebeten wird. Wem das gefällt, wer sagt jetzt für die Musiker, da schmeißen wir was eini. Wir danken euch herzlichst. Geht über PayPal oder über Überweisung. Und wir würden uns freuen, wann's was einihaut. Und freuen uns weniger, wann's nix einihaut, aber wir freuen uns sowieso. Also im Prinzip, es ist nicht so wichtig, wir freuen uns ohnehin, also mit dem hat's nichts zu tun. Das war nur leiwand. Wann eben, wann ihr sagt, jetzt pass auf, das taugt mir. Und wann's ein kleiner Betrag ist, wann ihr sagt, pass auf, ich lad's auf ein Kaffee oder auf ein Kaffee. Ja, ja. Das kann man machen. Ich danke euch vielmals. Wir beide sind ja nicht nur Wein-Aficionados, sondern auch Kaffee-Aficionados, ja, muss man ehrlich sagen. Also wir trinken, wir halten auf einen guten Kaffee auch was. Ja, wir trinken so viel gerne. Also ich danke euch vielmals. Die Informationen findet ihr natürlich auch in der Videobeschreibung. Jawohl. So, wo sind wir jetzt da? Habibi wär eben eine Idee. Wo sind wir da? Wo bin ich? Schau, die Heti grüßt schon. Was, auf Kurdisch? Ist das Kurdisch? Bixia Hati? Ist das Kurdisch leicht? Spas nav Xvere Debe. Das dürft Kurdisch sein. Schau, die Heti kommt aus, so ist mir lieber. Wahnsinn! Ne, Globetrotterin. Globetrotterin, die kennt sich aus. Das kennt sich aus. Daniela Schlegel sagt: „Aber jetzt, wo du die Geschichten gelesen hast, Klaus, weißt du, warum ich damals nicht live vorlesen wollte?“ Ja, ich hab's noch nicht gelesen, aber wir haben ja eh keine unter 18-Jährige. Eben. Also halt, hoffen wir. Ja. Klaus hat eine Geschichte, da kann er doch gleich einen kleinen Auszug daraus bringen. Christoph Acker, ja, das hab ich mir gestern eh überlegt, aber ich hab's nicht so. Noch nicht so drauf, als beim Lesen. Na ja, nein, beim Lesen war nicht, aber ich hab schon kurz, aber ich hab's durchgelesen, also ich hab's gelesen, aber ich hab mir dann gedacht, nein, da müssen ich jetzt schauen, welche Stelle ja wirklich jetzt als Auszug gut wäre, ne? Ja. Pure Freude, schau da, Blume. Das freut mich sehr. Ohne Geld keine Musi, sagt der Wolfgang, jawohl. Der Olmestaff sagt, es ist wieder heiß. Wie wäre es wieder mit einer Feinripp-Pawlatschen? Eine gute Idee eigentlich. Nein, eigentlich eine gute Idee. Das ist eine ganz eine schlechte Idee. Das reicht eh so, wir sind eh schon im Badegewandl quasi heute. Es ist so schön. Glaubt's mir's. Glaubt's mir's alle bitte. Ja, es ist besser so. Schau, der Landestromer, per PayPal erledigt. Unser Mann. Und Superchat, 1,23 € vom Christoph Acker. Christoph. Ackerl greift rein. Ackerl erst. Er greift rein in die Box. Nicht nur, dass er unser Kameramann ist und Spezialist für alle Fälle. Auf den Ackerl. Ackerl, sehr zum Wohle. Der Ackerl war brav mit dabei in Litschau. Ja. Und da werden wir, ich hoff, dass zumindest eben die Matinee was geworden ist, der Rest, glaube ich, ist eher daneben gegangen, weil ich keine Stimme gehabt hab. Aber schau, die Heti so Google-Übersetzer und du bist aber auch arg. Ja, so, aber man kann diese Dinge ja fürs Positive nutzen, sag ich immer. Das passt schon, ja. Pass auf, Patrick, wir haben da was zu tun. Wir haben da was zu tun, weil wir haben, ich hab's schon gelesen, ja, wir haben, pass auf, Wolfgang sagt, Engerl aus Calau. Bernhard Retter aus der Steiermark grüßt er und wünscht den Seidenfabrikanten. Herrgott aus Stein, All My Stuff. Ja. Schau da, Blume, das ist kurdisch, aber in der Schrift bin ich leider nicht gut. Na klar, wenn du bist ja in Deutschland so aufgewachsen dann und sagst, na ja. Ja, selber beigebracht, das war leiwand. Großartig. Na, muss man da halten, sowas, weil Ja, unbedingt. Weil es sind die Wurzeln. Und die Wurzeln, die darf man nicht auslassen. Das ist meiner Meinung nach halt so. Schoß von der Mama, sagt die Susanne Fabra, oder Träpfelbad. Habe Anfang des Monats überwiesen, nächstes Monat wieder. Ja, Susanne, muss auch Weltklasse. Ich danke dir vielmals. Dankeschön, Dankeschön. Ich hab schon mal meinen Pott hierher gerichtet. Hast du schon einen Pott? Ja, aber jetzt hast du gehört, was wir jetzt für Aufträge haben da? Eben drum, eben drum. Erinnert mich so an Schmiedhansl-Zeiten, weißt du? Ja, ja. Also pass auf, jetzt der Ackerl hat sich den Habibi gewünscht. Ich mein, ist jetzt natürlich arabisch und nicht kurdisch, aber ist ja auch wurscht. Es ist ja auch ein Lieb. Es ist ja kein erotisches Lied, aber ein Liebeslied. Es ist ein Liebeslied eigentlich, ja. Eigentlich ein Liebeslied. Im weitesten Sinne, ja. Ja. Und was ist der Ackerl gewünscht? Können wir das schon machen? Habibi heißt ja quasi so viel wie, heißt ja Schatzerl, eigentlich in erster Linie, habe ich mir sagen lassen. Ist ja eigentlich die Liebkoseformel für dein Schatzerl, aber es wird halt auch verwendet für einen sehr guten Freund. Also für einen wirklich sehr guten Freund. Habibi, wenn ich zu ihm sag, passt schon. Ne? Genau, genau. Ja. Schau da, was hat der Harry schnell erfunden. Ihr spielt's richtig und ihr kennt's den Text. Damit ist er schon glücklich. Harry schnell erfunden, wir brauchen mehr solche. Wir brauchen mehr solche. Na gut, reiß mal einen Habibi, den Text hat die Monika Kuri geschrieben. Die ja mit einem Araber verheiratet ist. Mit einem Araber verheiratet ist. Und ich hab zu ihr gesagt, erst, ich brauch ein Wienerlied, eben irgendwie so mit Arabisch oder irgend sowas. Ich weiß nicht. Und dann ist uns das Habibi eingefallen. Hab ich gesagt, das passt. Monika, schreib mir einen Text mit Habibi. Und das ist dann rausgekommen. Ja. Sie hat's gemacht, ja. Ja. So, da Blume sagt, seid stolz auf eure Wurzeln und eure Kultur. Schön, dass es euch gibt. Das können wir nur retour geben. Ich danke dir schön. Absolut. Absolut, ja. Peter Brachtl findet die Steirische auch erotisch. Wir kommen nicht, siehst du, wir kommen gar nicht dazu. Wir sind dazu, ja, ein Lied nach dem anderen. Also, ja. Also, Habibi. 20 Jahre schon wohnen wir im gleichen Haus. Wir gehen beieinander ein und aus, andere Bräuche, andere Sprach. Einer lernt vom anderen nach und nach. Meine Heimat ist da und seine ist fern. Aber wir zwei, wir haben uns gern. Wir haben viel erlebt, waren im Unglück vereint. Ja, wir sind die besten Freund. Habibi nennt mich mein Hawara. Ich sag, er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Habibi nennt mich mein Hawara. Ich sag, er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Unsere Kinder gingen ins gleiche Klass. Sie spielen miteinander und sie haben viel Spaß. Anderes ist, andere Sitten, anderes Essen. Aber wir zwei haben das schon lang vergessen. Meine Heimat ist da und seine ist fern. Aber wir zwei, wir haben uns gern. Wir haben viel erlebt, waren im Unglück vereint. Ja, wir sind die allerbesten Freund. Habibi nennt mich mein Hawara. Ich sag, er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint. Habibi nennt mich mein Hawara. Ich sag, er ist mein Freund. Ich bin ein Wiener und er ist ein Araber, doch ist dasselbe damit gemeint, mein Freund. Jawohl. Jawohl. Großartige Nummer, wirklich, muss ich sagen. Großartiger Text von der Monika auch. Ja, absolut. Absolut leiwand. Schau, was haben wir da? Der Christoph Acker sagt, gleich ein bissl Werbung für den Harry sein Stream. Mittwoch, bitte vorbeischauen, wer Zeit hat. Was macht, wann, wo? Was für ein Stream? Was, wie, wo? Was für ein Stream? Wann? Machst du Balkonien wieder irgendwas? Ja, aber du musst die Uhrzeit reinschreiben. Musst die Uhrzeit reinschreiben. Ja. Ja, Weltklasse. Schau, 7:55. Das gefällt euch, das gefreut mich. Kommt schon, Landl schon, Markus hat schon geschrieben, live. Mittwoch, 17.7., 21 Uhr. 21 um 9. Na, da spielen wir grad eine halbe Stunde. Da sind wir grad am Kirchenberg in Mistelbach. In Mistelbach. Vor der Kirche, ja. Da sind wir in Mistelbach. Ja. Ja. Na, wirklich leiwand. Ja, da fliegt, da, siehst du das so, da gefällt mir das. Da gibt's, untereinander gibt es da nur Zuneigung. Was war zuerst da, der Text oder die Melodie? Der Text war zuerst da, Musikraum. Ich hab eben der Monika gesagt, ja, das mit Habibi, das war leiwand, dann hat sie einen Text geschrieben und den hab ich dann vertont. Ja, genau. Ja, das war ganz klassisch. Ja, 7:55, hätte hat 7:55. Das war lustig, das Erarbeiten. War sehr genussreich bei der Nummer, muss ich sagen. Der Klausi, guck mal, du hast das geschrieben, da musst du dazwischen, musst du einspielen. Also, du musst dann mit der arabischen Tonleiter, orientalische, sagt man, orientalische Tonleiter, ja. Genau, ja, ja, das. Die orientalische Tonleiter. Hat sich dann wunderschön entwickelt, ja. Ja. Haben wir uns eine, haben wir uns eine. Ja. So, jetzt haben wir in die Steiermark. In die Steiermark müssen wir was schicken. Ich glaub, den Hausherrn, oder? War das der Hausherr, was ich so recht in Erinnerung habe? Ich schau noch einmal, für wem das war, nicht wahr? Dass wir das auch. Bernhard Retter, bist du eh noch da? Den Seidenfabrikanten. Heißt natürlich nicht so das Lied, sondern die Hausherren Södln, aber wir wissen gleich, was gemeint ist. Ich hab sofort gewusst, was gemeint ist. Wir wissen gleich, was gemeint ist. Ja. Ich bin so aufgeschlossen, ich mag sogar Leute aus dem Weinviertel, Floridsdorf, Klosterneuburg, Steyr. Ja, Ari, du bist aufgeschlossen, das wissen wir. Ich grüß dich als Weinviertler. Ja, der Ackerl sagt, die Zuneigung untereinander passt auch zum Thema. Na, so schaut's aus. Passt halt wirklich zum Thema, von Anfang an, ja. Und alles nur, weil Daniela, danke dir. Danke dir, liebe Principessa, unsere Principessa. Danke dir dafür. 18 plus, ich will mit dir. Erotische Geschichten für sie und ihn. Mit zwei Kurzgeschichten ist die Daniela dabei. Jawohl. So. Und jetzt dann, na gut, dann machen wir die Hausherren Södln. Machen wir's, ja. In die Steiermark. In Gumpendorf drunten auf en Eck Nummer 2 steht ein dreistöckiges Haus und das gehört dem Papa. In einem Zimmer da drin steht ein Kasserl, den Schlüssel dazu, den hat die Mama. Drum fehlt uns das ganze Jahr niemals ein Geld. Und das zum Verputzen sind wir auf der Welt. Wann vom Arbeiten geredt wird, pfui Teufel, da kriegen wir en Grant, denn unser Vater is ein Hausherr und ein Seidenfabrikant. Unser Vater is ein Hausherr und ein Seidenfabrikant. In der Schul schon waren wir ein paar hautschlechte Buben, haben niemals einen Spaß oder Gaudi verdorben. Das glaub ich. Nur der Lehrer hat gesagt, mit euch zwei is ein Kreuz, aus zwei solchen Eseln wird niemals was Gscheits. Das hat er ganz groß auf die Tafel aufgeschrieben. Dass er nicht blamiert is, na ja, so sind wir's auch blieben. Gelernt haben wir nix, aber wir sind arrogant. Denn unser Vater is ein Hausherr und ein Seidenfabrikant. Unser Vater is ein Hausherr und ein Seidenfabrikant. Ein Raggö, die waren niemals im Haus, die kennen wir nur vom Figuremanaus. In der Geografie, da wissen wir net, bis Tirol, dafür aber spielen wir sehr gut Karambol. A Theater, das is für uns die höchste Fatess. Von den Tanzschulen jedoch, da wissen wir jede Adress. Da braucht man kein Geist und sind da elegant, denn unser Vater is a Hausherr und a Seidenfabrikant. Unser Vater is a Hausherr und a Seidenfabrikant. Auf der Straßen, erst unlängst, was is uns da geschehen? Ein Mann mit einem Besen schreit: „Hör was, Kollegen!“ „Ja, wieso denn Kollegen?“, haben wir gefragt, aufgebracht. Drauf sagt er: „Ja, ich hab's a grad a so gemacht.“ Das Geld verdraht und ich hab geglaubt, es wird net gehen. Bis der letzte Knopf hin war, in zwei, drei, vier Jahr. Heit kehrt die Straßen, das is so schön aus, weil mein Vater war a Hausherr und a Seidenfabrikant. Aber mein Vater hat kein Haus mehr, er is jetzt Heurigenmusikant. So schaut's aus. So schaut's aus, ja. So schaut's aus. Extra. Extra für die Steiermark. Bernhard Ritter. Buch euch mal demnächst bei einem eurer Auftritte. Vielleicht passt's auf einen Spritzer. Besuch euch mal. Besuch euch mal. Ja. Man kann uns buchen übrigens auch. Man kann uns buchen. Also das geht auch. Also. Aber das ist nicht schlecht, gell? Da siehst du, was in meinem Gehirn scheinbar für eine Prägung drinnen ist. Großartig. Ich les schon buchen. Ja. Buchen. Das ist ein Wahnsinn. Na, wir freuen uns drauf. Bernhard Ritter, unbedingt. Unbedingt. Wir freuen uns drauf, wenn du uns besuchst. Wenn der Vater kein Hausherr ist, dann wird man Heurigenmusikant. Ja, das stimmt. Und Hausherr. Das stimmt, ja. Na, ein Wunsch nicht, aber. Schau, der Wolfgang hat 20 Euro per PayPal überwiesen. Na gut, ich danke herzlich. Ich danke, da trinkt man einen Schluck. Sehr zum Wohle. Da trinkt man einen Schluck. Weil zum Wohle. Das ist wirklich leiwand. Danke dir. So, jetzt haben wir natürlich das alles nicht gelesen, gemerkt, ne? Der Herrgott, der Star war noch, weiß ich noch, den hab ich mir noch gemerkt. Ja, Herrgott, der Star war, dann die Schoß von der Mama. Schoß von der Mama, ja. Oder war's das eh vielleicht? Vielleicht war's das eh, ich find das auch nicht mehr. Trepfelbad war auch noch. Ja, das war entweder. Ja, ja, hab ich schon, Susanne, ja. Schoß oder Trepfelbad. Entweder oder, ja. Ja. Seidenfabrikant. Engerl aus Kallau. Ich hab gewusst, da war noch was. Ich hab gewusst, da war noch was. Engerl aus Kallau. Jetzt machen wir dann noch einen Herrgott, der Star. Machen wir noch? Ja! Ich werd mir aber den Text trotzdem herholen. Sicher. Ja, dann hol den gleich her. Ich bin noch unsicher. Na, hol den her. Na, jetzt schon? Ja, sicher. Spielen wir später. Okay, ja, spielen wir, ja. Wir spielen später. Ich hab gedacht, wir fangen mit der Schoß von der Mama an, weil ja, ist gut, klar, passt auch zu den Liebesliedern. Ja. Weil die erste Liebe eines jeden Mannes ist natürlich die Mama. Das ist ganz klar. Und auch hier wieder ein Text von der Monika Kuri. Das war aber kein Auftragstext, sondern, oder Auftrag, was, also den hat's mir halt gegeben in diesem Packel und mir gesagt, den vertone ich auch. Aber das war eine schöne Nummer, ein schöner Text für die Mamas. Knie raufgeschunden. Was? Knie raufgeschunden, hab ich überhaupt noch nie angefangen. Fangt das an? Hopfen angehaut, na, Knie raufgeschunden und die Finger eizwickt und aufgeschürfte Wunden. Ob Schiefer eizogen oder gar des Handl verbrennt, als Kind is ma zur Mama grennt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Ob Spielzeug verloren, a Patschn im Radl und a Fleck in der Schuh und a blauer Fleck am Wadl. Ob eigschossene Scheib oder beim Zündeln was verbrennt, als Kind is ma zur Mama grennt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Is ma ötter worn, möcht ma des aa gern tun, ma kummt zur Mama zu Haus, trinkt Kaffee und redt sich aus. Drucken manche Sorgen, die aa noch so schwer, bei der Mama nimmer mehr. Weil du legst dein Kopf auf den Schoß von der Mama, dann is alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo ma als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Jawohl. Jawohl. Mama. Gratuliere dir. Ich danke dir für, ich gratuliere uns beiden. Du gratulierst mir oft erst. Ja. Jawohl. Jetzt ist's soweit. Nach dieser wunderbaren Nummer. Gänsehaut, sagt der Wolfgang. Schau. Wir sind ja ein Jugend. Rauch eine, jetzt rauch ich mir eine an. Es gehört ja was geraucht. Du magst auch eine haben, oder? Nein, nein, nein. Nein, nein. Hin und wieder ist schon leiwand, aber Gott sei Dank bin ich weg vom Zwang. Vom Zwang, ja, ja. Stell dir vor, früher bist du. Ich kann mich noch erinnern, ja, ja, genau. Aber hin und wieder taugt mir das schon. So, ja, ja. Nach dem Spielen wo, gell, wenn man dann eine raucht. Und da jetzt, so, es ist herrlich. Ja, aber jetzt lass ich's aus, weil die Mama zuschaut. Vielleicht, ich weiß nicht. Meine auch wahrscheinlich, ja. Schau, All My Stuff sagt da: Jetzt wieder das wunderschöne Lied, bei dem ich immer wieder emotional werde. Ja, aber so gehört's. So gehört's. Susanne Moser meint auch, ein schönes Lied. Das ist völlig in Ordnung. Das ist ganz, ganz in Ordnung. Ah ja, und schau na, der Matthias Mariacher fragt, wen von den Pawlatschisti sieht man am Sonntag beim Jubiläumskonzert beim Tschauner? Jawohl. Der Ludwig schreibt schon eine, ja, leider Feuerwehrfest daheim. Ja. Aber da werden schon einige Pawlatschisti, die werden schon sein. Also wir sind sehr gut gebucht. Wir sind sehr gut gebucht. Ja. Es gibt schon noch Plätze. Es gibt schon noch Plätze, aber der Tschauner ist ja auch groß. Aber wir haben auf jeden Fall, also wir haben eigentlich, also er ist voll. Er ist voll im Sinne von, ja, es ist gut gefüllt, aber es gibt eben noch Plätze. Ja. Wolfgang sagt, es wird sicher Nachbesprechung geben. Na, auf jeden Fall. Na, auf jeden Fall. Auf jeden Fall, sicher. Natürlich später, also auch bei der Pawlatsch noch, aber natürlich auch bei unserem Morgen-Podcast, beim Live-Podcast. Ja, genau. Deswegen nochmal den Hinweis auf den neuen YouTube-Kanal, der eben ausschließlich diesem Podcast dient sozusagen. Wer Lust hat. Ich bin noch nicht sicher, Wolfgang Krowatzka. Ja, aber es gibt Platzln. Wolfgang Krowatzka, schön, dass du da bist. Wir freuen uns, wenn du kommst. Es gibt noch Platzln. Ja, es gibt noch Plätze. So schaut's aus. Was haben wir jetzt auch noch offen? Wir haben den Herrgott aus Stau offen und den Engerl aus Karlau. Hol ich meinen Text. Da hol ich meinen Text. Hol dir den Text. Wo hab ich denn den? Wo hab ich denn den wieder? Engerl aus Karlau, hast du den mit? Ja, ja. Mit haben wir das sicher, nicht? Ja, aber mit hab ich ja, weil wir ja Probe haben, weil wir ja Probe haben. Aber wo ich's hab, das ist die Frage. Wo ich die Noten abgelegt hab. Ja. Mit dem kann ich da jetzt nicht dienen, den hab ich nämlich nicht mit. Ich schon. Sonst ein paar Texte? Ich muss nur überlegen, wo ich meine Mappen hingelegt hab. Es ist ein großes Haus hier. Ich mein, ja, klein ist es nicht, also, aber ja, groß ist es auch nicht, groß ist es nicht. Ich muss auf jeden Fall einen Stock auf. Ich muss einen Stock auf. Ja. Wir sind dabei, Isabella, in zweiter Reihe. Ja, Mayrhofers waren ja voll dabei. Weltklasse. Weltklasse. Und mittlerweile bin ich entspannt, was die Stimme betrifft, weil jetzt hab ich vom HNO-Arzt auch entsprechende Sicherheitspulverl, wer ich nicht brauchen, aber wenn. Wenn, kann man auf das zurückgreifen. Kann ich auf das zurückgreifen. Bin entspannter. Ja, das ist gut. Ich glaube, es sollte sich ausgehen, dass ich dabei bin, vielleicht. Ja, genau, Ackerl. Rotzpippe. Ackerl wird natürlich mit aufnehmen, das Ganze. Das wird super. Schau, Matthias Mariacher ist in der dritten Reihe dabei. Na, Welt. Wir freuen uns. Ja. Ja, warum eigentlich nicht? Peter Brachtl, tu ihm nicht auch noch da motivieren. Ja, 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 ja. So, ich hol den Text. Hol den Text, hol den Text, ja. Und da holt die Leute dabei. Guck gleich. Na, selbstverständlich natürlich. Matthias Mariacher aus der dritten Reihe schaut dazu. Ja, wunderbar, wunderbar, herrlich ist das Ganze. Wolfgang, vielleicht am Computer? Was meinst du am Computer? Am Computer geht am Sonntag, geht nicht am Sonntag, ne? Der Computer ist, was meinst du, Wolfgang? Schreib eine bitte, schreib, was meinst du am Computer jetzt? Das weiß ich jetzt wirklich nicht. Na, keine Ahnung. Ui, ich ein Glas umeinander rammen. Er stürmt, bitte Klaus, geh langsam runter. Der stürmt die Treppe herunter. Ich bin ein Athlet. Bitte keine Unfälle, ja? Die Treppe ist durchaus gefährlich manchmal. Ich bin ein Athlet. Jetzt muss ich mal Luft holen. Jetzt kriegt er keine Luft wieder. Das ist ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn. Den Text von Engerl, nein, am Computer. Hast du am Computer vielleicht sogar gehabt? Naja, aber ich hätte ihn schon am Computer. Aber ja nicht angreifen jetzt, sagen wir mal. Das ist eben das. Wenn das Internet so stabil ist, wie es jetzt ist, ja nicht rühren, ja nicht rühren daran. Ja, das ist nicht das Problem, aber ich hab ja da nur diesen Laptop und ich hab ja da dieses ganze Livestream-Programm offen. So, Freunde. Freunde, nicht mit mir. Nicht mit mir. So, gib mir noch eine Stunde. Gib mir noch eine Stunde. Unimaster, servus, guten Abend auch, ja. Ja, mit einem Genussstangerl heute. Ausnahmsweise hier, in diesen heiligen Hallen darf geraucht werden, wenn man will. Sicher, bei mir darf man harzen. Erst vielleicht hab ich den Text hab ich schon. Oh ja. Ich wer einfach kein Lead Sheet haben. Das wird der Grund sein. Oh ja, oh ja, hast, hast. Hast du mir damals gegeben. Wirklich? Mit Akkorde? Ja, ja, hab ich gekriegt, hab ich gekriegt, Akkorde hab ich gekriegt. Wenn ich von einem Lead Sheet rede, rede ich von einem Lead Sheet, nicht? Hab ich gekriegt. Ja, natürlich hab ich gekriegt. Ja, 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 freilich, natürlich. Wurscht, ich brauch eh nur den Text. Was ist denn, was hab ich denn das geschrieben? F. F? F? Wirklich? Bist du davon überzeugt? Ich glaub schon, bin mir jetzt nicht sicher, aber. Sollen wir nicht vorher einen Schnaps trinken, vielleicht sicher jetzt, oder? Nein, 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 nein. Nachher? Nachher. Nachher. Bitte schön. Ach so, rauch aus, rauch aus. Bitte, mach dir keinen Stress, mach dir keinen Stress. Um Himmels Willen, wir sollen keinen Stress haben. Live-Übertragung auf YouTube wäre schon cool. Ja, bitte, warte. Soll ich auch schauen, unterhalte die Leute, ich schau, das Lead Sheet, vielleicht hab ich's eh mit. Vielleicht hast du's. Wenn ich harzen verstehe. Du, aber Live-Übertragung auf YouTube, das war was, ja, aber das machen wir nicht. Das wär dann doch zu viel. Noch ist es zu viel Aufwand. Und dann weiß ich nicht, wie dort die Internet-Ding ist, nicht? Das müsstest du schon haben. Und dann brauchst du da ja wirklich, du brauchst ja wirklich eine Regie. Weil mit einer Kamera, ja, könnt man's auch, aber das ist natürlich hetzlos. Aber du musst ja dann schon, du musst ja uns sehen auf der Bühne und dann das Publikum. Ich mein, wir werden dort ungefähr 400 Leute sein. Also das ist schon eine schöne Geschichte. Zu dem Wein muss man Sie sagen, ja. Der Harry Schneider-Fonte, das ist das Lied, warte einmal. Ich hab irgendwo im Wienerwald einen Wein entdeckt. Litschi ist nicht gleich Lead Sheet. Bravo, all my stuff. Richtig. Ich glaub nicht, dass der Klaus Freude hat, wenn ich mit dem Moped durch die Hütten fahr. Wieso? Ach so, harzen, so meinst. Schau, Alexander Hauser ist da. Grüß dich miteinander spät, aber doch. Alexander ist da. Jetzt müssen wir warten, bis der Patrick da seine Zettel durchgeht. Es ist ja super, weil unsere, so wie die alten Notenbücher oder auch so manche Zettel, da sind drüber die Akkorde aufgeschrieben, nicht, über den Text. Also dort, wo wir halt keine Noten haben, haben wir halt nur die Akkorde. Und die haben wir in die letzten 30 Jahre ein paar Mal schon durchgestrichen und einen neichen drüber geschrieben und dann wieder durchgestrichen und wieder einen neichen drüber geschrieben. Du kannst nichts mehr davon lesen in Wahrheit. Und im Endeffekt kannst du es Lesen auch nicht mehr. Klaus, der Christoph macht das schon. Ja, Daniel Schlögl ist eine gute Idee. Das wird das nächste Mal machen. Bildregie. Hast nichts gefunden, Patrick? Nein, das hab ich nicht. Nein, haben wir's eh da. Haben wir da ein Vorspiel? Wie ist denn das? So. Ist in F, oder? Ist in F, ja. Ja. Aber ja, ich lass dich anfangen. Die Wiener Musik hat viele Lieder, nur ein wenige hört man immer wieder. Der eine hat's Bummerl, der andere hat's Glück. Und des is a Vogerl und kommt stets zurück. Es wird viel besungen, durch Lieder geehrt, nur einer Person blieb der Ruhm lang verwehrt. Bescheiden im Eck steht ein Engerl allein, und daneben grölt die Menge den Herrgott aus Stein. Das kleine Engerl aus Karlau kennt seine Kinder ganz genau. Es hilft beständig, was halt geht, obwohl es die Menschheit nicht versteht. Es rackert schwer den ganzen Tag, weil's Ingerl so viel Kunden hat. Doch hört's ganz leise Schrammelmelodie. Dann kommt auch das Ingerl auf Urlaub nach Wien. Der Kahlenberg, der Steffi, der Broder, der Wein wird besungen, ja sogar der Koder. Der Tod is ein Bruder und wie ein Lausbub noch sein. Der Wiener, der stirbt, kommt in Himmel hinein. Es gibt vieles mehr, das in Liedern bedacht. Übern Wurstl sogar hat mer geweint und hat gelacht. Ein Loblied aufs Ingerl, na ja, das hat mer versäumt. Und der Herrgott aus Stein sitzt daneben und er weint. Das kleine Ingerl aus Karlau kennt seine Kinder ganz genau. Es hilft beständig, was halt geht, obwohl's die Menschheit net versteht. Es rackert schwer den ganzen Tag, weil's Ingerl so viel Kunden hat. Doch hört's ganz leise Schrammelmelodie. Dann kommt auch das Ingerl auf Urlaub nach Wien. Jawohl. Jawohl. Ingerl aus Karlau. Schöne Nummer. Danke schön, danke schön. So, haben wir dann den Herrgott aus Stein, nicht? Aber nur, dass wir die ganzen Justizwacheanstalten durch haben. Durch haben, ja, genau. Alles wieder weggeraamt da, nicht? So, schau her. Da rein, es gehört da rein. Es gehört da um, es gehört da raus, habe die Ehre. So schaut's aus. Schon die Achteln vorne, danke vielmals. Dankeschön, danke für die Achteln für euch. Danke, danke, danke. Was haben wir? Jawohl. Da fehlt noch einiges an Technik, meint der Ackerl. Ja, aber das, bis nächstes Jahr haben wir's. Schaut da, Blume, ich wünsche euch allen noch weiterhin einen wunderbaren Abend. War sehr schön mit euch allen. Da, Blume, falls du zuschaust. Dankeschön. Leiwand warst, dass du dabei warst. Danke dir und auch dir einen schönen Abend. Alles Gute und ich hoffe auf bald wieder. Ja, tät mich auch freuen. Tät mich auch freuen. So. Mischpult, wo ich mit jeder Kamera hinein muss, Kabel verlegen und so weiter, ist ein Riesenaufwand. Geh, Ackerl, du übertreibst. Ja, das machen wir schon. Ja, der Peter Bachtl sagt eh schon, iPhone draufhalten, geht schon. Absolut, absolut Weltklasse. Das Ingerl ist ein echter Hit, sagt der Wolfgang. Das freut mich voll. Dankeschön, ja. Das freut mich voll. Eine Perspektive ist langweilig auf Dauer, sagt der Ackerl. Ja, der Ackerl, was der übertreibt wieder. Schau, die Achteln von eine, danke schön. Lieder fürs Amt? Finanzamt fehlt da noch, na ja. Nach dem Herrgott aus Stein fehlt da das Skyline von Wien, sagt die Sonne. Ja, ja, Skyline. Was ist, trinken wir so einen Schnaps oder nicht? Nein, eigentlich nicht. Ich will den noch aufmachen. Ja, dann machen wir mal auf. Na, alles dann. Unbottling. Unbottling, weil die Susanne Moos ist ja da, so Mostviertel. Da komme ich vom Unbottling. Und zwar vom, was, Hecherl heißt der. Hecherl, muss das auf Patrick machen. 100 Prozent biologisch steht. Prämiert ab Hof 2020. Familie Frühwald aus Rheinsberg. Heißt aber Hechl. Mostbaron, da schau her. Ist Mitglied bei den Mostbaronen. Ah. Das ist ja Strafmod. Das wird ja was Gutes sein. Das wird was sehr Gutes sein, glaube ich. Das hoffe ich schon. Das hoffe ich schon. Rudi Korbes, Dankeschön. Hat mir das Tritschi-Wutscherl. Dankeschön. Jawohl, Dankeschön. Ah, siehst du, dann haben wir noch offen für unseren großartigen Harry Schneller Fonte. Na, ich hab irgendwo im Wienerwald einen Wein entdeckt, ja. Ja, wo ist er gleich? Das ist schon was anderes, nicht? Der Frucht, das, was wir heute schon verkostet haben, das war, ja. Ui, ui, ui. Da hätte man vielleicht die Brille aufsetzen sollen. Schau, das ist schon genug, passt schon, ist wunderbar, wunderbar. Alles gut, alles gut. Der Klang ist schon leiwand. Eine gewisse Öligkeit ist jetzt schon zu erkennen, ja. Schmeckt mir, das weiß ich jetzt schon. Rheinsberg, die alte Heimat. Wirklich wahr, Daniela Schnelli? Wirklich? Was? Kenn ich, wollte ich fast sagen, die heißen Hechel. Hechal, ja? Hechals. Na, was sagst? Die Kenner wissen schon. Die Kenner wissen schon. Nussinger austrinken, sonst gibt's sicher keinen neuen. Ackerl, den Nussinger, den packen wir. Außerdem, der wird nicht schlecht, wenn er steht. Also das kann durchaus reifen auch. Schau, Ernesto 91, ganz wichtig, coole Nummer, danke dir vielmals. Der Podcast-Link funktioniert jetzt und ist natürlich abonniert. Weltklasse. Danke dir. Erheben wir doch das Glas. Ui. Sehr zum Wohle, gell? Prost, Prost. Ja, schon vom Geruch her gleich was anderes. Ja, das ist eine Wohltat. Aber noch scharf, gell? Obwohl's ja 20er. Das ist ein 20er Jahr. Aber gut. Aber ist schon noch scharf. Aber gut. Ja, ab Hof 20. Prämiert 2020. Aber ich mein, ist er mit über 40 angefüllt vielleicht oder was? Oder eben auf 40 genau nur? Nein, 40,5. Ja, okay, das ist 40 %, ja. Ja, schon, aber gut, schon, schon, aber schon gut. Ja, da kann man leben. Da kann ich leben mit. Trinkt man in Wien auch Zirbenschnaps? Ja, Musikraum grundsätzlich schon, wenn er halt von irgendwo kommt. Zirben wachsen in Wien nicht. Ich habe ihn sehr, sehr gerne zum Beispiel. Hin und wieder. Aber es ist ja angesetzt. Ist ja angesetzt, ist ja angesetzt, genau. So wie das Lercherler zum Beispiel, das ich auch sehr schätze. Also hin und wieder schon. Ich hab dieses Holzig-Harzige sehr gern. Mir schmeckt das ganz gern, ja. Wenn er nicht zu süß ist, muss ich auch dazu sagen, ja. Ja, manche sind schon sehr Zuckersirup-lastig dann, ja. Nein, ich hab das, also es wird bei uns getrunken, aber eben jetzt halt reminiszenzgebend für die alpenländischen Nachbarn, also sprich, also Nachbarbundesländer, ich mein. Ja, hin und wieder das Holzige, aber ich reiß mich nicht so drum. Also ich brauch halt jetzt daheim keine Flasche Zirbenschnaps. Ich hab auch keinen daheim jetzt, muss ich ehrlich sagen. Jetzt. Ist aber eine gute Idee, ich muss einmal schauen, dass ich wieder einen guten woher krieg. Na, gut, es ist einen guten. Sollte jemand Interesse haben, mir so ein Flascherl zukommen zu lassen, bitte jederzeit gerne. Ich will ja niemandem da zu nahe treten eigentlich, aber bitte, gerne, gerne, gerne einmal. Gerne wieder. Ich wollt niemanden da anwirken, um Himmels willen. Nein, ihr wisst schon, wie das gemeint ist. Ja, schau, die Daniel Schlegel, nicht direkt Rheinsberg, aber die Gegend. Bin im Herzen des Mostviertels aufgewachsen. Ja, das kann ich mich erinnern, damals letztes Mal schon geredet, ja. Ja. Eine Offenbarung, sagt der Unimaster. Eine ehemalige Mostviertlerin. Sagt, ja. Ich esse in Wien sogar manchmal Kebab. Also kann man auch eine Zirbe trinken. Ja, stimmt eigentlich. Stimmt. Das ist ja Kulturbereicherung für Wien. Aber ich bin halt Bei Kebab bin ich halt sehr hakelig, muss ich sagen. Ja, das ist wieder eine andere Geschichte. Ja. Aber ich rede jetzt von Schnaps, nicht von Kebab. Was willst du jetzt mit Kebab? Ja, ich hab ein bisschen einen Hunger schon langsam, weißt du. Ja, das ist, aber beim Schnaps ist es so, ich hab halt gern einen klaren, guten Edelbrand. Das hab ich halt gern. Und keinen angerührten. Nein, oder also, aber auch sonstige. Ja, ja. Ja, ich trink hin und wieder mal einen Cognac oder einen Weinbrand oder gar noch selten einen Whisky oder so. Whisky bin ich sehr, sehr. Aber am liebsten ist mir so ein guter Edelbrand. Das taugt mir voll. Und bei Zirbe, ja, das ist manchmal dazwischen ganz gut, aber wenn ich jetzt eine Flaschen daheim hab, die steht mir schon ewig, es sei denn, der Patrick kommt vorbei, dann steht auch ewig, nur die halbe Ewigkeit halt. Ja. Der Rudi Korbes meint, wie ich das Tritschi Wutscherl zuletzt gespielt hab, hat eine ältere Frau ganz laut gefragt, was das bedeutet. Hab die Quetschen weggelegt, bin zu ihr und hab es ihr schonend erklärt. Aber. Schau, Isabella M., der Karl, Karl sag ich immer, nicht, der Franz. Franz M. Das wird nie ausgehen. Nein, das ist so in uns drinnen. Das wird bei mir, wenn ich Der Karl M. Ich hab zum Franz noch nie Karl gesagt, aber kaum sieh ich im Chat, ist für mich Mayhofer ist ein Karl. Das ist ja unpackbar eigentlich. Klausi, trink was. Trink was. Das ist, auf jeden Fall, sagt er, bei uns steht die Zirbe in der Hausapotheke. Jawohl. Ja, bring einen Obstkorb für die Musik. Bravo, Ackerl. Aus Wolfpassing ist die Susanne Moser, ja. Also, Klaus, du magst keinen angesetzten Schnaps, da brauchst du keinen Nussinger mehr. Ja, aber Daniela Schlegel, Daniela, mach da nichts draus, bring ihn mir. Das hat doch mit dem Nussinger gar nichts zu tun. Ich brauch ihn eh, weil er ist ja doch ab und zu Gast auch und da geht er nicht, ja, da brauch ich ihn. Wobei, bei mir steht der Nussinger in der Hausapotheke sozusagen. Ja. Jetzt könnten aber dann böse Zungen sagen, weil du wahrscheinlich keinen gescheiten Schnaps hast, musst du einen Nussinger trinken. Aber den Nussinger, den teil ich mir ein. Ich hab schon einen da noch. Viel nimmer. Den teil ich mir ein. Aber das ist ja eine Ausnahme. Der Neiche braucht noch ein bissl. Nein, ich trink ja gern, ich trink ja schon gern ein Zirben oder ein Lercherl, aber ich muss ehrlich sagen, daheim, ich trink daheim allein gar nichts eigentlich und keinen Schnaps auch nicht und dadurch ist das, ja. Ab und zu ein Whisky, aber Whisky, da beschäftige ich mich seit vielen, vielen Jahren, weil es mir immer, wow, die herrliche Sachen sind. Ja, aber die stehen auch dann und rauchen aus, ne? Fast. Nein, nicht wirklich, aber nein, aber Schnaps, der kommt dann schon Schnaps vorbei. Mein Bruder zum Beispiel, ja. Dass wir gemeinsam einen nehmen oder zwei dann, nicht? Oder was, das ist dann schon schön. Aber wie gesagt, ein Schnaps, nein, das geht bei mir schon weg. Ja gut, bei mir geht's ja schon weg, wenn die Wanderer vorbeikommen, irgendwelche, nicht, dann gibt's einen Schnaps, ne? Muss auch, ich weiß nicht, da musst du irgendwann einen Stecken außerhängen, weißt, ausgesteckt ist, weißt. Ja. Labstelle für den Weg zum Hutwisch oder so. Nein, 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 das ist nur für ausgesuchte Wanderer. Die Ausgesuchten, die wissen, wo's Die nächsten fragen dann gleich, hast du Speckbrot auch oder so? Ja. Die ausgesuchten Wanderer wissen genau, nicht oben bei der Eingangstür, sondern beim hinteren Eingang. Und dann schauen, und das wissen sie genau, wenn das Auto da steht. Ja, und, und, und. Da sind ein paar Geheimcodes damit verbunden. Und die kriegen einen Schnaps. Naja, und da ist natürlich, weißt du, das ist ja gleich weg alles, ne? Ja. Das schaut, das ist ja Wahnsinn, nicht? Susanne Moser und Daniela Schlegel bauen grad Bande auf. Der Tante die Gärtnerei Glöss. Ist die Tant von der, in Wolfpassing wahrscheinlich, oder wo war das? Ist wunderbar. Ist ja unglaublich. Patrick, daheim trinkst nix, deswegen gehst du jetzt zum Wirten. Bravo, Christoph Acker. Ja, vollkommen richtig. Da trink ich dann auch Soda Zitron, ich Trottel. Ja. Ich muss wieder was ändern, weißt du? Ja. Es gehören wieder die alten Zeiten eingeführt. Ewa, ewa. So ein Bella eben. Neben Nuss, Kalmus und Meisterwurz. Meisterwurz. Also, da ist die Apotheken aus. So, wo sind wir, bei welchem Lied? Herrgott, oder? Herrgott, da Stein, ja. Herrgott, da Stein, ja. Ich glaube, jetzt haben wir alle. Nein, wir haben das für den Harry Schneider Fonte. Das, irgendwann mit dem fangen wir an, ja. Wann ich sunntags um 8 in mei Stammlokal nei kumm, schreien die Spezln: „Servus, Klausi.“ Ja, sag, wo kugelst du denn um? 14 Tag fehlst du a grad heit, schon bei der Tarockpartie. Haben wir di vielleicht beleidigt, doch ganz höflich antwort ich: Na, na, seid's nur net bös. Der Grund, warum, ist des: Ich hab irgendwo im Wienerwald an Wein entdeckt. Das is a Tripferl, da muss mer sie sagen, wann nur einer dort sei Nasel in das Glasel steckt, der muss zuerscht A sagen, dann kann er B sagen. Ja, was ihr möcht's denn alle wissen, was das a Weindl gibt. Aber regt's eich net auf, des hat kein Zweck. Den sag ich eich voll nobless, von mein Hauer die Adress. Seid's salut retour und sauft's am Weg. Hinten ganz im Kropfenwäldl, da steht a Häuserl lieb und nett. Mit den Reben auf der Mauer schaut es aus wie ein Bukett. Und der Hauer ist mein Spezl aus der goldenen Jugendzeit. Er fext alle Johr a Fassl und des boxen mer aus zu zweit. Und der Bogel dann heim, den gehn mer in de Kamp. Ich hab irgendwo im Wienerwald an Wein entdeckt. Das is a Tröpfel, da muss mer sie sagen, wann nur einer dort sein Nasel in das Glasel steckt. Der muss zuerst aseln, dann kann er beseln. Ja, was, ihr möcht's gern alle wissen, was das Weindl gibt. Aber regt's eich net auf, es hat kein Zweck. Den sag ich eich fein und bless von mein Hauer die Adress. Seid ihr alle dort und sauft's mer weg. Stadlmayr Gruppe, Klassiker. A wunderbare Nummer. Krieg an Gusto, da muss ich an Schluck nehmen. Burm, ihr seid die Besten. Nein, is net davon. Lieber Bab Latschinger, gute Nacht, bis zum Sonntag bei die Burm. Roland Sperk. Natürlich auch eine wunderbare gute Nacht, voll dabei am Sonntag. Wir haben zwei wesentliche Konzerte eigentlich, also zwei Konzerte diese Woche noch. Diese Woche, ja. Das erste ist jetzt am Mittwoch. Am Mittwoch, ja, genau, in Mistelbach am Kirchenberg vor der Kirche ein wunderbares Sommerkonzert in der Reihe Viel Musik am Kirchenberg. Das gibt's seit ungefähr 10 Jahren fast jetzt da. Jedes Jahr 4 Wochen lang, immer am Mittwoch im Juli, das Konzert dort. Und es hat noch nie jemand doppelt gespielt, habe ich erfahren. Es ist immer jedes Jahr jemand anderer dort. Aha, aha, ja. Und werden mal schauen, wie gut's ankommt. Vielleicht können wir ja das brechen und werden dann noch einmal ein zweites Mal vielleicht dort spielen dort. Das war spannend, ja. Aber werden wir sehen, werden wir sehen. Ich freue mich jedenfalls, eine wunderbare Kulisse vor der Kirche, vom Eingang dort wunderbar beleuchtet. 20:30 Uhr beginnt es erst. Das hat einen Grund mit, dann ist nimmer mehr so heiß. Das ist einfach der Grund definitiv dort. Ja, das ist dort natürlich auch schön, nicht? Also die Kulisse. Wirklich am Berg oben mit Blick über Mistelbach und es ist schön dort, ja, absolut. Wer nochmal sicherheitshalber nachschauen will, findet's eh bei uns auf der Homepage. Ja. Die Daten. Eintritt ist frei. Eine Spendenbox für uns Musikanten ist aufgestellt. Ja, ja. Also der Eintritt ist frei, ja. Und es ist bei Schlechtwetter, ist es in der Aufbahrungshalle. In der neuen Leichenhalle, hab ich gesagt. Also Aufbahrungshalle heißt's ja. Wann einer dort hinpasst, dann wir. Na, aber halt's uns die Daumen, dass wir draußen sein, weil nicht alle immer schönes Wetter, aber und das Schöne ist, es haben sich so viele Leute angesagt, jetzt persönlich bei mir schon in der Zwischenzeit, aus Kettlasbrunn, aus Loidestal, aus Mistelbach selber, aus Ladendorf und so weiter und so fort, aus Siebenhirten und so weiter. Sehr gut. Na, ich freue mich. Ich freue mich wirklich drauf. Vielleicht kommt dann einer für euch. Und dann natürlich am Sonntag ein Highlight dieses Jahres für uns. Das ist eigentlich das Highlight jetzt. Ja. So. Na, für uns, ja. Für 30 Jahre, unser 30 Jahre Jubiläumskonzert bei der Tschauner, auf der Tschauner. Der Tschauner Bühne. Bühne. Sonntag um 11 Uhr Vormittag die Matinee. Das wird, wir freuen uns es wird herrlich. Es wird ein Genuss werden. Wir freuen uns auch. Ludwig Sass geht schlafen, bis am Montag, pfiat di gut, schlaf gut. Gute Nacht. Sehr, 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 sehr leiwand. Nein, ich freue mich wahnsinnig drauf. In Ottakring, im Heimatbezirk aufzuspielen, auf der größten Bühne Ottakrings, wo wir gestartet haben vor 30 Jahren, im kleinsten Hinterzimmer Ottakrings, beim Heirigen zum Alten Weinstock. Im Keller unten damals noch. Nein, das war hinten. Nein, da sind wir im Keller gesessen. Ja, aber die Fotos ja, noch. Bei deinem Großvater. Beim Opa, genau. Ja, aber dann, das erste Konzert, also quasi im Keller unten. War im Keller unten, ja. Aber nein, ich hab jetzt gemeint, wo wir angefangen haben zum Spielen, also richtig gehend. Ja. Das war hinten in dem quasi hinteren Zimmer. Ja, genau. Da haben wir keine 10 Zuschauer gehabt. Also das war einfach am Anfang, da waren unsere Eltern da mit ein paar Freunden. Ein, zwei Freunde, zwei Freunde, drei Freunde. Die haben halt den Buben haben sie halt Unterstützung gegeben. Und so hat das angefangen. Und jetzt spielen wir dort auf der Tschauner Bühne. Das ist für uns eigentlich toll. Und das passt auch sehr gut natürlich zu Ottakring, wenn wir jetzt in Herrgott als Star spielen, weil ja quasi die inoffizielle Hymne von Ottakring, ne? Ja. Also offizielle gibt's ja keine. Gibt's ja keine. Bezirkshymnen gibt's ja nicht. Gibt's nicht, nein. In Ottakring draust, in einem uralten Haus, in einem Hof in der Speckbacher Gass, da ist klein ganz verstaut, seiner Zierde beraubt, ein Herrgott aus Stein ganz verlassen. Ich hab ihn entdeckt und als Kind dort versteckt, mein Kittrierl und meine Stollen, denn die größern Buben waren auf die Stollen wie die Narren. As Kittrierl hätten se mir gestohlen. Herrgott aus Stein, du nur allein hast mich als Bieberl verstanden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bist mir wie ein Freund davor gestanden. Oft hab ich geweint und ein Lied an dich geweint, denn Kindersorgen sind groß. Herrgott aus Stein, du nur allein, du warst mein einziger Trost. Ja, das ist schon lang her, von dem Haus steht nix mehr. Und Ottakring hat sich verändert. Heut wird überall gebaut, alles Alte zerhaut. Auch die Menschen, die haben sich geändert. Ich fahr öfters noch raus, denn meine Mutter wohnt draus und wie ich so hingeh zu ihr, da liegt ganz verlassen, zerschlagen auf der Straß, mein steinerner Herrgott vor mir. Herrgott aus Stein, ich glaub, wir zwei haben uns noch rechtzeitig gefunden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bin dir als Freund stets verbunden. Ich trag dich heim und flick dich zusammen, sind deine Schmerzen auch groß. Herrgott aus Stein, du nur allein, du warst mein einziger Trost. Jawohl. Jawohl, noch drauf die Estanz, also es wären aa gmiert drauf noch. Estanz, die Estanz. Ja. Ich war jetzt so im Ding, dass ich auf einmal ganz in einen anderen Du warst nur in einem anderen Tonart, aber nur am Schluss. Aber nur am Schluss. Nein, ich war in einem anderen Sofort wieder eingefunden, sofort wieder eingefunden. Gleich wieder. Ja, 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 ja. Wahnsinn. Da hab ich so ein liebes Kompliment bekommen für die Stickel von einer ganz, ganz lieben Kollegin, die ich auch schon seit über 20 Jahren kenne in der Zwischenzeit. Also 20 Jahre kenne ich, ja. Von der Stickler Marie. Stickler Marie, die hat gesagt, du, die haben wir nämlich gespielt auch nach dem Herrgott aus Star, wie wir, haben wir's angehängt, auch noch bei der Matinee in Litschau am Herrensee. Und die Stickler Marie dürfte offenbar draußen gelauscht haben und ist dann am Abend, am Sonntag, wie es so gschieht hat, hat sie gesagt, du, die Estanz, ich muss dir nur so gratulieren dafür. Also das vom Gefühl, vom Tempo, von der Technik, wie du das spielst, das ist einzigartig. Und ich hab mich so gefreut über das Kompliment, wirklich, muss ich ehrlich sagen. Ja. Dankeschön. Ganz eine großartige Musikantin und Musikerin auch. Wie wir so sagen, Das hat mich wirklich gefreut. Was wiegt, das hat's. Was wiegt, das hat's. Es ist ja so. Danke. Es ist ja so. Nein, muss ich. Jetzt hab ich mir eine verdient, oder? Raucht eine an, raucht eine an, raucht eine an. Nein, ich hab mich wirklich riesig gefreut über das Kompliment, ja. Ja. Die hat gesagt, von dem jungen Dirndl, in der Zwischenzeit, über Damen spricht man nicht über das Alter, aber auch schon zwischen 30 und 40. Naja, mittlerweile. Ja, klar. Mittlerweile auch jetzt einfach, aber nein, es ist natürlich vollkommen, ja, es ist natürlich, es ist schon was Leiwandes. Was haben wir da im Chat? Ja. Was sagt der Ari Schneider-Fonte? Ich darf's ja gar nicht laut sagen, aber ich bin seit 183 Tagen vorübergehend abstinent. Nur spätestens zum Advent, da tät ich mich auf den Schlögelschen Nussinger freuen. Was, bist du absichtlich abstinent? Also so denkst du halt, ich probier's einmal. Ich hoffe nur, dass keine gröberen gesundheitlichen Schwierigkeiten sind, die man im Leben so gibt. Dann. Na, ich hoff, dass das nicht die, ja. Daniel Schlögl, ich geh schlafen. Schlaft's gut. Alles Gute Nacht und angenehmes Flohbeißen, wie mein Großvater gesagt hat. Jawohl. Christoph Acker sagt auch, nach dem Herrgott bin ich raus. Gute Nacht. Bravo, Ackerl. Dank dir schön. Pfiat di Gott. Pfiat di, servus. Muss mein Schwiegersohn fragen, also der Steiner Kircher, ja, ja. Schau, der Harry Schneider-Fonte sagt, ich sitz auf Balkonien mit Espresso und Mineral und hör euch liebend gern zu, weil es halt so gemütlich ist. Ist auch kein Fehler nicht. Freut mich. Der Ulrich hat Respekt, eine für den Harry Schneider-Fonte. Schau dir was an. Achteln vom Wolfgang, von der Susanne, vom Uli Slonek, vom Musikraum, vom Fritzl. Jawohl, die Achtel, ich danke euch schön. Also wir danken euch schön. Ja, Weltklasse, sagt der Musikraum. Dankeschön. Susanne Moser, es ist so schön. Und gleich nochmal die Achteln. Da fahren nochmal die Achteln rein. Hätte bestätigt mit Ja, wunderschön. Sehr lieb von euch, danke schön. Schön langsam kann er's, der Patrick, ja. Sehr gefühlvoll quetschisiert. Ja. Schön langsam, schön langsam, quetschisiert, schön langsam wird's schon, ne? Ja, jetzt wird's schon. Nix ist schon. Gänsehaut, sagt der Markus Prestonik. Dankeschön. Nein, ich wollt abnehmen, hat funktioniert. Ja, das stimmt schon. Also wenn man auf alkoholische Getränke verzichtet, eine Zeit lang nimmt man ab. Ich spreche wirklich aus Erfahrung der letzten 5 Wochen. Ich habe nicht verzichtet, aber sehr eingeschränkt das Ganze. Und auch die Ernährung ein bisschen anders als sonst noch. Und das Wichtigste ist bewegen. Bewegen Sie sich, Ihnen. Bewegen Sie sich, Ihnen. Ich mein, ich kann mit dem Alkohol, ich kann nicht viel einschränken, weil ich trink eigentlich da. Ich trink genau original beim Spielen. Das ist, da trink ich auch nichts. Ich trink privat nahezu nichts und nachdem ich auch kaum mehr fortgeh, trink ich da auch schon nichts mehr. Aber auf jeden Fall sind wir froh, dass beim Harry nichts quasi das erfordert hat, sondern einfach eine, ja, eine Entscheidung ist und das Auf das trinkt man. Auf das trinkt man. Wenn du schon nichts trinken darfst, trinken wir drauf. Sehr zum Wohle. Sehr zum Wohl, Prost. Harry, alles Gute, ja, passt super. Na wunderbar. Na wunderbar. So, jetzt sitz ich da, tät gern was spielen. Kann nicht, weil du rauchst, ne? Ja, jetzt schütt er aus auch noch. Flasche ist geleert, das heißt, wir können schon langsam. Wir können uns ohne, na gut, die Glasl müssen wir noch austrinken auch noch, nicht? Aber wir können uns schon dem Schluss sozusagen annähern, ohne schlechtes Gewissen. Das Keilen war noch. Das Keilen war noch, was hast du noch gesagt, oder was? Bringst du das Echte auch zusammen? Was heißt das? Ein echtes Wienerle? Boah, das wüsste ich jetzt nicht. Ja, dann machen wir's erst. Nein, so, Kundenbindung für nächste Woche. Jetzt auf einmal kommt mit Lieder raus. Na, ich hab mich ja für die Probe morgen vorbereitet. Ja, das geht wahrscheinlich schon, aber jetzt um 22:07 Uhr, denkst du, wo's heute um Erotik geht, verschieben wir auf nächste Woche. Kommst du mit einem Sterbelied. So wie ein zweites, wo ich zu kämpfen hatte, das machen wir jetzt auch nicht. Das machen wir auch nächste Woche dann. Jawohl, jawohl, nächste Woche ist gescheiter. Na, aber das Skyline von Wien war ja noch gewünscht. Ja. Passt eh die Jingle auch dazu. Bitteschön, ja. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, dich macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig, manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, dich macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig und manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Jawohl. Auch eine dieser wunderbaren Kompositionen von diesem Toto. Naja, was man halt so schreibt, was man halt so schreibt. Jawohl, jetzt ist auch schon dahin quasi. Gute Nacht, bis morgen. Jawohl. Da. Okay. Was haben wir noch offen? Was haben wir noch? Bisamberg meint, der Harry Schneller Fronte. Susanne Moser, ein Dankeschön für die wunderschönen Lieder heute. Ich danke vielmals. Also wir danken. Wir danken ganz herzlich, ja. Danken, ja. Butön, Butön habe ich immer noch nicht geschrieben. Ja, ich mein. Ich hab en Weingarten am Bisamberg, Bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben beim Wachsen zu. Hab mei heilige Ruh in meinem Weingarten am Bisamberg. Dreht sich die Welt noch recht und net verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören. Und am Himmel, da siehst die höchsten Stern. Und noch an Regen sich die Wolken erscht verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir alleinig gheert. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Träpferlwein. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort mei heilige Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt recht und net verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Stern. Und noch an Regen sich die Wolken erscht verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir alleinig gheert. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Träpferlwein. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Träpferlwein. Ich sitz auf der Wiesn, an großem im Wald, die Bock san zerrissen, ich find nix dabei. Ein Schmetterling fliegt mir um die Nasn herum, ein Fink frisst ein Fliegn, aber ich pfeif net drum. An Arbeit denk ich net einmal mehr im Traum. Ich fühl mich so frei wie ein Vogel am Baum. Und kommt das schönste Dirndl am Waldweg daher, ja, da spring ich vor Freud. Was brauch ich schon mehr? Zwei Äugel schauen fest in die meinen hinein, oh, ich sag, an sie möcht ich deinige sein. Aber nach ein paar Busserl sag ich, geh schön heim. Ich bin lieber frei wie ein Vogel am Baum. Bravo, Papageno. Steht eines Tages der Winter vor mir, sagt: „Klausi, du Gauner, Gehört dann zu mir. Da mach ich noch einmal die Augen fest zu, seh wieder vor mir die schöne Natur, denn draußen im Grünen, da war ich daheim, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. So, Papageno, gib uns noch einen Nachschluss, einen Abschluss. Reiß an! Jawohl! So schaut's aus. So schaut's aus. Wunderbar. Schau, Josef Trattl hat sich noch dazu gesellt, jetzt, wo wir quasi Schluss machen. Quasi am Ende. Pepe, Weltklasse. Ja. Wunderbar, Achteln vor 9, danke schön. Uli Slonek schreibt noch, wunderbar mit ein paar Achteln. Dankeschön. Der Fresser Startguss macht wieder auf, er verabschiedet sich schon mal von allen und geht schon mal schlafen, aber dabei wissen wir ja, er geht ja erst, wenn wir aufhören. Superchat von Extrem Schackler, 5 Euro. Jawohl, heute kommt der geile Typenbonus aus Griechenland. Jawohl, jawohl. Mit einem Achterl roten Griechischen stoßen wir auf euch an, auf die 16er Buam und alle Balladschisti. Und wir haben sogar ein Bildl, zumindest von vorher. Von vorher. Ich mein, jetzt, wir wollen gar nicht wissen, wie sie jetzt beieinander sind. Jetzt muss ich schauen, dass ich es finde. Ja, schau. Da, schau, da sind sie noch, ich bin hundertprozentig überzeugt, dass sie jetzt schon ein bissl anders dreinschauen. Aber wir freuen uns wahnsinnig. Wir freuen uns wahnsinnig. Dankeschön. Super leiwand. Danke, Chantal. Kleinen Schluck nehmen. Lasst es euch noch gut schmecken. Schau, Chantal scheint auch noch. Wunderschönen guten Abend, eine Stunde später aus Griechenland, ja. Die waren schon eine Stunde früher. Ich war eine Stunde früher schon heute da, schon auf YouTube. Haben sie gedacht, wann fangen sie an, die zwei Depperten, dann sind sie draufgekommen, hoppala. Wir haben eine Stunde Zeitverschiebung. Auf euch. Danke vielmals. Sehr zum Wohle auf euch. Fünfer. Und wir verabschieden uns jetzt da. Wir verabschieden uns jetzt da original mit den Teetans. Oder? Ja. Oder hast du was anderes vor? Nein, passt. Teetans passt schon. Teetans ist. Mit denen verabschieden wir uns. Alle gehen schlafen. Recht habt's, macht's es gut, macht's es euch gemütlich. Morgen sehen wir einander. Wer halt in der Früh Zeit und Lust hat, sehen wir einander beim Live-Podcast. Wie gesagt, auf einen 16er Buam Insights, ja, aber erst ab nächster Woche dann dort. Erst ab nächster Woche? Diese Woche noch auf diesem Kanal hier und auf Facebook. Genau. Also, na, Entschuldige, Facebook ja, nicht, wir probieren's halt, wir probieren's. Wenn's Internet mitspielt, dann auch auf Facebook. Ich war schon gleich davor. Nein, nein, es ist, wenn's Internet mitspielt, sind wir dabei. Natürlich, natürlich, ja. Also allerliebste Grüße und natürlich in die ganze Welt, muss ich jetzt sagen. In die Schweiz, nach Deutschland. Nach Finnland. Nicht einfach nur nach Deutschland, sogar nach Mittelhessen mitunter. Unter Umständen. Dann ins Bayerische und wo's euch alle, wo ihr alle da seid. Finnland, Nürnberg, nicht zu vergessen. Finnland, nach oben, Helsinki, ein Wahnsinn. Und dann natürlich auch Griechenland. Möglicherweise auch, vermute ich, die schreiben vielleicht nicht, aber Südafrika, Australien, Nordamerika. Ich weiß nicht, ob die, Grüß euch. Ja. Ich weiß nicht, mit der Zeitverschiebung könnte es, glaube ich, schwierig sein. Könnte schwierig sein bei gewissen Orten, ja. Ja. Südafrika geht sich aus, aber ansonsten, ja, sagen wir, wir sind international. Ja. Wir sind international. Definitiv. Gute Nacht. Pfiat euch gut, Baba, Servus. Schön, dass ihr dabei wart. Bis zum nächsten Mal. Wir haben eine wirklich tolle, zweikonzertige Woche vor uns, auf die wir uns echt freuen. Ich freue mich auf beide sehr und natürlich am Sonntag Tschauner natürlich das Highlight, muss man sagen. Ja. Ein Highlight und wir freuen uns auf euch. Und wir freuen uns auf euch auch persönlich natürlich, dass wir dort kurz einmal plauschen können. Schauen wir mal. Ja. Also wir sind da. Wir werden uns nicht im Backstage-Bereich aufhalten, sondern wir werden schon bei euch sein, aber wie gesagt, knapp 400 Leute werden sein. Da wird sich vielleicht nicht allzu viel Geplausche ausgehen. Zumal ja der Ackerl dann auch einen Stress macht mit Filmen. Gell? Ja. Der Extremsportler meint, Klaus, hast du eine neue Gitarre? Nein. Nein. Das ist eine alte. Aber ich hab zwei, ich hab oft im Studio Donaufeld, also in Wien, die Einser, spiele ich oft eine andere, ja, das stimmt. Und das ist eigentlich meine Live-Gitarre. Die aber, nachdem ich jetzt in der Klause bin, hab ich die da mit. Aber ja. Aber ansonsten, das ist meine, wie es gehört. So, und jetzt alles Liebe, schöne, schöne Zeit, schöne Woche euch allen. Und ich hoffe, vielleicht wieder morgen in der Früh um 9 Uhr. In der Früh. Wer Zeit hat, morgen, ja, sicher. Das bleibt ja bestehen. Da werden wir das nachbesprechen. Eine grobe Nachbesprechung machen, ja. Genau. Wir werden uns dann auch bald zurückziehen heute. Ja, ist ja so. Bald. Die Teetanz zum Abschluss. Teetanz, jawohl. Vierte, warte, geht noch mal austrinken. Nein, austrinken tue ich das jetzt nicht. Nein, nachher dann. Nachher dann. Also jetzt die Hälfte und dann die Hälfte. Das ist schon warm auch. Ja, eben. Wir trinken so langsam. Es geht ja weg, es geht ja weg. Pfiat eich, macht's es gut. Pfiat eich. Jetzt mit dem letzten Schluck. Jetzt mit dem letzten Schluck. Jawohl. Auf euch, auf die, auf uns. Alles Liebe, pfiat eich. Wo nix mehr ist, kann nix mehr sein. Ne? Gute Nacht. Pfiat eich gut.